Absolute Synchronität, Mister Timmy Boy. Weißt, was hier heit her is? Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. So schauen mer mir aus. So, jetzt dät ich aber mich gern erst mal selber hören, bevor ich wieder alles abkack. Ey, mein PC blost ganz schön bei dem Spiel. Ich sag dir, was is. Ja, blost da ganz schön rein. Timmy Boy, grüß dich daheim. Wieso geht da nix? Blost ganz schön bei dem Spiel. Jetzt aber, Grützi-Nalfeier, ich möcht aber auch hoffen. So, wie schauen mer aus? Timmy Boy, grüß dich daheim, Popomann und den ganzen Rest. Hallo! Ich bin's, Birgit. Freitag. Entspannter Stream, wird kein Horror-Stream, sag ich dir, wie es is. Außer mein Kartoffel eben, das wird Horror. Ja, da kriegt ja jeder einen Schlaganfall da drin und jeder im Chat ist natürlich besser wie ich, das ist ja klar. Das ist ja klar. So, schauen mer aus. Gut schauen mer aus. Grüßen mer in den Haufen rein. Wir hatten am Freitag auf die Nacht wieder nichts anderes zum tun, wenn wir umeinander fällen zum Zuschauen. Habe die Ehre an die Lea. Das ist, glaub ich, aber eine Lea 2. Du hast ein anderes Bildl vorn dran. Die OG Lea, die ist lila. An den Herrn Bösel, an den Kratzer, an die Wife und den Rest der Mods, an den Meister, an den Reisenecker, an den DH, an den Dockner, an den Patrick, an den Siemert, an den nächsten, an den Riese Mike, an den Big Mac Forest Quarter, an den Meister, an den Grab, an den Benedikt, an das Erdnussbrot und an die OG Lea, an die Lefty Lee, oh, den Lefty Lee, ich weiß nicht, an den Sesselsepp, merci für 24 Monate, 2 Jahre Klasse, Herzi und Sound. Das ist das Allerwichtigste. Hinter mir geht ab und zu mal das Bildl aus. Das will ich, was, dass ich den Schluss da rausschneide, weil sonst blöd ist, weil mir wurscht ist. So schaut's aus. Herr Wender, merci für 56 Monate, Chicki Chicki Peng Peng Birger, so schaut's aus. Ja, wenigstens einer hat Ahnung. Simon, servus Birger, grüß das Minger, grüß zurück, merci für 60 Monate. Sound ist da, easy. Frag mich nicht, warum's diesmal geht. Auf einmal geht's. Am Mittwoch ist's nicht gegangen, wir wissen nicht, wieso. Umgestellt haben wir genau gar nichts. Also gar nichts hab ich umgestellt. It is what it is. So, ich würd jetzt sagen, jetzt sitzen wir schnell die 10 Minuten aus, die allbekannten, und dann, der Squad ist schon ready. Der Squad sitzt bereit. Da ist einer mit der Flasche drin, da ist einer mit der Dampfler drin und dann ist einer mit der Mic drin. The good old OG Squad, sagt der ich. Scarecrow schreibt, also Kampagne macht bis jetzt Spaß. Also wir spielen schon seit 5. Ich hab nicht so unendlich viele Runden gespielt. Ich glaube, so drei, vier, vielleicht fünf. Butterbrot-Aim ist da. Vor allem, wenn man 2 Wochen vorher Arena gespielt hat und das Aim gewohnt ist, dann ist Battlefield ganz was anderes, zumindest in meinen Augen. Das wird schlimm. Mister Genius, merci für den Zwickel. Hau druff zurück. Stefan, merci für den Fünfer. EA-Katastrophe. Hab's zurückgegeben und bei Steam gekauft, schmollendes Gesicht, weinender Smiley. Ich brauch mehr Details. Wieso? Da wird's überhaupt keine Probleme nicht geben. Also zero. Merci dir. So sieht's aus. Was haben wir da? Mister PvP is God! Glaub ich dir nicht. I don't believe you. Mister PvP, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, PvP. Das haben wir schon lange nicht mehr da. Und zwar alle. Sonst Poposeppen. Du weißt, was es ist. Breites! Immer noch Drecks-Spätschicht. Pfui Teufel. Ihr müsst einmal das Schichteln aufhören. Das ist nix. Das ist ja nix. Mister PvP, merci für die Mitgliedschaft. Kuss auf die Nuss. An den Rest natürlich auch. Stefan SC, was ist da los? Warum zurückgeben? Was, warum? Also ja, man, mir ist wurscht. Ich hab vorher mal kurz nachgeschaut, eine Dreiviertelmillion Leut spielen grad. Kann man lassen. Kann man lassen. Fridolin! Griaß dei Scheffe. Grüß dich, Fridolin. Gute Sounds sammer eh Sammer eh gewohnt. Viel Spaß beim Entspannen heit. Merci dir. Hashtag Nudelwoier. Oh, Nudelwoier. Der Nudelwoier. Fridolin, merci dir. Free Frankie, merci für 41 Monate. Grüß an den ganzen Squad und Chef. Der Squad ist noch gemutet, aber der wird gleich entmutet und 10 nach, gehen wir einfach rein. Das wird halt ganz, ganz furchtbar. Was soll jetzt das? Wird ein ganz furchtbar gechilltes Rumgeballer. Ja? Es wird richtig schön stumpf, richtig schön dumm. Und keine Story, kein gar nichts. Ich muss nicht erschrecken, ich muss nicht, fickt euch mit eurem Scheiß. Es wird einfach bis um 10, halb 11, 11 irgendwo reingeballert ins Scheißviech. Easy. Ja? Ich freu mich schon die Zeit, was weiß ich wann drauf. Und es macht wirklich einen guten Eindruck. Und Mike hat's vorher mal rausgehaut, der sagt, es gibt schon gar keine Warteschlange mehr. Am Anfang, was war ich, ich hab direkt Patch runtergeladen, eins Ding, und dann war ich Platz 440.000. Das hat ungefähr 5 bis 10 Minuten gedauert, dann war die Warteschlange weg. Easy going, Alter. Und wer sich da immer noch beschwert, 2025, der soll bitte heimgehen und Halo 2 wieder spielen. So schaut's aus. Speckmeister, merci für den Zwickel. Auf eine schöne Zerpümmelung, ja, ich hoff's. Ich hoffe es doch. Christina, merci für 3 Monate. Schon 3 Monate für die Frauenquote. Bitte spiel mit Phasmophobia. Da hat sie seit dem letzten Mal so viel da, wenn dann nach dem Horror-Oktober. Ich find, das Koop-Spiele machen das Horror-Feeling ein bissel kaputt. Breites, wenn du mir dann mein Gehalt bezahlst, hör ich auf damit. Ja, das is alles, entweder machst du viel, was tust du mit dem ganzen Geld am Konto, wenn du kei Zeit net hast? Das muss jeder selber wissen, oder? Merci dir. Mieze! Ey, Chef, ich hätte mal eine pikante Frage. Ich hätte mal eine pikante Frage. Wie feinst die 1000 Euro Todespizza? Hashtag Lego-Lacksaufen. Die Hashtag Lego-Lacksaufen war jetzt echt wichtig, weil sonst hätt ich jetzt, glaub ich, e Viertelstund braucht, was du meinst. Ja, wer immer noch Lego kauft in diesem Ausmaß, dem gehört's net anderst. Ja? Wenn du Scheiße fressen willst, dann tu's. Aber erzähl mir net, es is e doofe Milka. Just don't. Es is schon krass. Is schon. Und dann kriegst, was hat's noch geheißen? Ich hab's natürlich auch beim Held der Steine gesehen. Wer gar net weiß, um was das geht, Lego hat ein neues Todesstern-Set ausgebracht. Es kostet 1000 Euro und es is net einmal e Kugel, das is also ein Ding, das, Ruhe jetzt, Sally! Detonation Sounds klingen grauenhaft. Oh! Oh, ich kann mir vorstellen, warum. Achtung! Monitoring. Jetzt besser? Ich hoff, ihr hört immer noch was. Sekunde, Sekunde, ich wollt da noch kurz erklären. Das is der Todesstern, das is wie e Scheim. Schnauze jetzt! Deine tollen und witzigen Videos. Live Raute Zerpimmelung. Ja, das war so nett, Christina, das hab ich jetzt eigentlich net so gemeint. Ein bissel was geht noch, lieb deine tollen und witzigen Videos. Slash live. Zerpimmelung! Christina, danke dir. Schluss jetzt damit. So, und das hab ich net gedacht, dass die Alert Sounds und allgemein alle Sounds noch doppelt drin sind. Warte mal, das müssen wir schnell bei der Musik, müssen wir's auch noch schnell schauen. WG Music, nur Monitoring, na passt. Müsst schon passen. Um Gottes Willen, da schau hin! Alte Prominenz am Start! Schiebe Toys! Der Verfolger is am Stissel! Was schwappt die wieder aus dem Loch raus? Was is da los? Und da einfach die letzten zwei Videos hab ich die auch irgendwo gelesen. Ja, hab die schon gelesen. Was geht ab? Schaust dir den Bums einmal an. Battlefield Release, was mach ich? Hab am Abend mit Spezies zum Mucken, in Klammern Saufspiel wahrscheinlich, ausgemacht. Ja, wenn du an da, da muss man im Voraus planen. Stefan! Wenn ich im Spiel drin bin, dann zeigt der Multiplayer et cetera als nicht installiert an. Das is was ganz was furchtbar Seltsames. Wart einmal noch, wart einmal den heutigen Tag ab. Spätestens ab morgen geht's, garantiert. Ja. Und so, schau mal in Steam-Bewertungen rein oder irgendwo im Internet suchen. Das Problem hast mit Sicherheit nicht bloß du. Aber ja, ich war auch pisst. Tun Sie sich mal nicht hinunter, ich war auch pisst. Aber bei mir und bei alle anderen, mit denen ich jetzt gespielt hab und so weiter, ist alles absolut reibungslos gegangen. Hat sich überhaupt nichts gefehlt. Danke dir. Schluss mit Rumdonaten. Spar dir das Geld für Battlefield. Ich arbeite nur noch als breite Masse im Hintergrund. Das ist recht, das ist recht. Wart, wart, das hast mit Sicherheit schon lang nimmer gehört. Wann kommen denn mal neue SpongeBob-Videos? Folge reden, machen wir SpongeBob-Videos! Herr Luxer, warum darf ich nix donoen? Weiß ich nicht. Wieso? Ach so! Ja, weil du hast Donation-Verbot heute. Du gibst jetzt Ruhe. Schluss aus, pfui Deiwel. Ich hab dich aber auch nicht irgendwie weggebannt oder sonst irgendwas. Aber du lässt es schön brav bleiben. Like-Button nicht vergessen, bevor ihr mir Kartoffel einsägt, das ist wichtig. Für 1000 Euro krieg ich 20 Autos von bessere Klemmbausteinmarken, das ist richtig. 20 gelangt nicht. Doch, 20 kriegst. Sind 50er im Schnitt und hast richtig geile, richtig gute, funktionierende 20 Klemmbausteinautos daheim von anderen Marken, anstatt den fotzengroben Scheiß Teller an der Wand. Und dann sagt Lego noch, das ist das Allergeilste, wenn du das Set für 1000 Euro kaufst, dann kriegst du so einen kleinen TIE Fighter dazu geschenkt. Es war offensichtlich zu viel, dass man den noch in das Set mit ein, also, Kimmer. Ohne Scheiß, wer immer noch Lego kauft, dem ist nicht zu helfen. Wer sich von den Lizenzdinger verarschen lässt, ich kann euch nicht helfen, Leute, das muss jeder selber wissen. Alex, die ersten Runden schon gespielt, als COD-Fan muss ich schon sagen, echt geil gemacht. Oh, haben wir da etwa, an alle COD-Fanboys? Go away. Euch hat Battlefield die letzten 20 Jahre nicht interessiert. Schleicht euch. Keiner möcht eine Dropshot, 360 No-Scope, ADHS, auf 15 Liter Holy Spacken in die Lobbys in Battlefield. Niemand. Go away. Alex, merci dir. Mister God's Noobs, merci für 53 Monate. Trappy Fox, merci für 15. Kuss auf die Nuss, Stefan. So, letztes Mal bei EA zurückgegeben und bei Steam gekauft. Da läuft es ohne Probleme. Ach so, du hast das bei EA gekauft. Das hab ich vorher überlesen. Ich mein, du hast extra noch dazu geschrieben, bei Steam gekauft. Ja, man kauft aber bei EA ja generell nix. Das ist das allerwichtigste Information des Abends. Bei EA kauft man generell nix. Niemals. Ja. Okay. Ich weiß nicht, aus was für einem Jahr der Marvin Vogel ist, aber er fragt, wo DayZ Frostline ist. Go away. Go away. So, 10 noch is, meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte begrüßen Sie mit mir den Herrn Flasch, den Dampfler und den Mike. Hallo. Ah, Scheiße, jetzt hab ich's Lästern vergessen. Was hat er vergessen? Scheiß Stream-Delay, Kruzifix. Völligst unvorbereitet. Sagt's einmal Hallo. Pfiat. Hallo. Hi. Für e bessere Idee, halt's einfach eure Fotzen. Okay. Laufen wir irgendwo hin und da schießen wir Leute los. Ich hab eigentlich was ganz was Wichtiges, ja. Jetzt muss einmal jeder im Chat muss einmal Habedere Samcro Wife sagen, weil das ist die einzige, die wo jetzt da noch Stellung hält, weil der Rest da ja nicht sitzt. Stimmt, alle Mods sind beim Zocken. Die Wife muss regeln. Scheiße, Alter. Wieso wird denn Battlefield da nicht angezeigt in meinem OBS drin? Kann mir das jemand sagen? Ja, Javelin Anti-Cheat, musst es vielleicht direkt auswählen als Quelle. Warum, wird Call of Duty angezeigt? Call of Duty wird nicht angezeigt, da ist irgendwas komisch. Bestimmtes Fenster erfassen. Battlefield 6, da, hier. Ah, schau hin, schau hin. Warum lässt er mich nicht? Ja, schön brav ist der Chat. Währenddessen ich Outfit, warum wird denn jetzt Battlefield da nicht angezeigt? Möchtest du mich verarschen jetzt, oder was? Wie machen dann das alle anderen? Wie machen das dann alle anderen? Bildschirmaufnahme? Ist das dein Ernst jetzt? Ja, ich kann mir vorstellen, dass Javelin Anti-Cheat das nicht zulässt. Ist bei CS genauso. Ja, wollt's grad sagen, kann gut sein, ja. Meine Damen und Herren, das ist das neue Battlefield. Es ist unfassbar schnell beim Baumwolle. Na, sag's nicht. Ist diese Nachtmap. Jetzt warte mal. Jetzt warte mal. Diese Nachtmap. So, jetzt schalt mal dein Nachtsichtgerät ein. So, dann müssen wir das mit der Bildschirmaufnahme machen. Das ist ja voll behindert, Alter. Monitoraufnahme 2. Okay. Monitor zum Erfassen wählen. Ach, stimmt, dabei bin ich auch noch. Ja, stimmt. Dann nehmen wir diesen hier. Dann nehmen wir diesen hier. Ja, dann helft's nicht. Ich hoff, dass das performance-technisch nix ausmacht. Wir werden sehen. Ich hab keine Ahnung. Jetzt muss es aber noch hinten tun. Ja, grad noch Kurven gekriegt. ProGamer, außerdem braucht ProGamer kein Beutel nicht. Da schießt die Blinde auch. Und für jeden Einzelnen, der grad lacht, für den klang's überall. Da braucht's mich nicht wieder. So, das machen wir, das machen wir, das machen wir aus und dann sitzen wir da. Hier, Birger, dann freut euch schon mal auf unendlich viele Freundesanfragen, das wird das Beste. Da sieht man nämlich auch einen Namen. Flash minus, nein, nicht ohne Minus, der Professional. Dann ich heiß Girger, das ist kein B, das ist ein G. Dann der Dampfexpress und der Samcro Mike. Sehr schön. Auf was habt's denn Bock zum Spielen, Kinder? Was tun wir? Gut, alles, gut, alles. Conquest? Gut, alles Conquest. So, der weiß nicht, was Conquest. Du musst es übersetzen. Eroberung, bitte, ja? Englisch ist so viel cooler. Look at me, ich bin der English Guy. Du musst viel mehr auf Englisch schauen, ist viel besser. Sauberer Kopftreffer. Meister, reiß dich zusammen, gell, Freund. Ich lies bei deswegen trotzdem einen Chat mit, ja? Ich hab übrigens schon auf Start gedrückt, nur damit nichts passiert. Ach so, tatsächlich. Ich seh's auch. So, los jetzt geht's. Haben wir irgendeinen Plan? Ja. Welchen? Gegner erschießen. Gegner erschießen. Ich markier Ziele, da gehen wir alle hin. Wer nicht da ist, wird exekutiert. Ja, ist ja wieder klar. Oh, das ist eine Map, die wir aus dem Dings schon kennen. So, schauen wir mal. Ich mach euch den Sani des Vertrauens. Ja, weil was anderes kann ich nicht. Ich muss die M4 aufsperren. Ohne Griff schießt das Ding nämlich nach 2 Sekunden in den Himmel auf. Mein Monitor ist zu weit weg. Ich muss jetzt am Flasche mal in echt beim Spielen sehen. Oh, Alerts sind noch. Wolfric, merci dir. So, wo gehen wir hin? Alter, jetzt hab ich Mein Auto! Nein, nein, mein Auto! Ich bin auch im Auto. Nein, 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 nein. Jetzt warte mal. Ach, die Map kennen wir ja schon aus der Beta. Gehen wir da oben in den Waldstreifen, gehen wir auf. Es gibt viele Waldstreifen, aber das da oben ist unserer. Wo sind denn alle? Der Einzige, der bei mir ist, der Flash. Der Erste, der wo runnergeschossen wird, das ist dir bewusst, oder? Achtung, Triggerwarnung, Suicide. Weil ich die falsche Klasse Genau. Aber interessanterweise wissen die anderen zwei, was verreckt, dass wir meinen. Verreckt einmal davon nicht. Gut, dass ich, so. Haben wir irgendwo Anti-Tank? Tank, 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 ja, genau. Tank, Tank, Tank. Okay, wir gehen wieder. Das hat schon mal gut funktioniert. Bleibt mal liegen. Sicher, da kommt der Jagdpanzer. Bleiben Sie mal liegen! Weiter geht's! Bleiben Sie alle einmal liegen. Ich hol euch alle wieder. Da haben wir schon wieder da. Ach so, ich wollte eigentlich gar nicht. Deckung hebt, swimmet. Oh, da haben ein Haufen Tote. Ich muss alle aufklauben. Ich bin der Birger, der Zusammenklauber. Wo war jetzt? Oh, Sniper, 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 Sniper. Das ist Gesicht worden. Oh, leck, bam! Oh, ja, schaut eigentlich irgendjemand links oder rechts? Schau nach vorn. Ich sieh nix. Ich bring euch Medics. Ich sieh nur bam. Ich bin der Birger, der Zusammenklauber. Geh weg. Wie, du möchtest nicht Weil ich falsche Klasse hab. Du bist ein Zipfel. Bist du. Was gehen wir? Gehen wir auf A? Ich denke schon. Im Gebüsch. Guck, einer. Damn it. Wo ist er? Ja, Messer. Ich seh überhaupt nichts außer Starren. Ich tu einfach umeinander blitzen und klaub alle wieder auf. Das ist meine Aufgabe. Nicht schießen, sondern Leute zusammenklauben. Ich geh oben mehr auf A. Ich glaub, dass ich dem Sniper jetzt da oben, da unten 3 Sekunden ins Gesicht geschaut hab, bis er geschaut. Und von euch Pimmeln klaubt mich keiner auf, oder was? Bist du da hinten? Ja, wo bist du? Ich möcht nicht einen. Oh. Au, damn it! Ah, bin schon wieder da. Ich weiß nicht, wie ich die krieg und ob ich die krieg, aber ich hab die gekriegt. Ich geh da runter. Oh, leck, stehen da voll in der Gassen hinten. Was machen wir jetzt mit diesen hier? Ich geh woanders hin. Oh, Tank. Uff, wenn's leider so Viere wichst, dann schießt meistens der Tank drauf, ja. Wo ist er denn? Ich seh ihn noch nicht. Da ist er. Ich kann irgendwie nichts markieren mit meiner. Wo? So, ist ja unsichtbar da rumgesprungen, oder was? Hat den irgendjemand gesehen? Ich hab ihn nicht gesehen. Ich komm, ich komm, ich komm. Oh, da kommen sie alle. Ah! Ja! Hallo, ich schieß einfach einmal in die Richtung, wo hergeschossen wird. Oh! Leck. Gib mir Flasch, wir gehen spazieren. Ich dachte, raus aus dem Loch, da schießt der Panzer einer. Ich glaub, wir gehen woanders raus. Raus aus dem Loch. Ja. Raus. Oh! Holen wir uns einmal E wieder zurück, hä? Aber der Flasch hat ein Loader. Oder auch nicht. Ich hab kein Muni, das ist mein Problem. Die Loader wollte ich schon mal ausprobieren. Ich seh überhaupt nichts, wo wird denn da eingeschossen? Da steht auch wieder der Tank unten. Solange wir keinen Anti-Tank haben, brauchen wir da gar nicht runtergehen. Tank on hit. Ich muss mal Jetzt ist er wütend. Das ist alles nix da. Das ist alles nix da. Wütend. Ja, einfach ohne Anlenken draufballern, das hat einfach nicht funktioniert, zefix. Zählt halt der Death Counter, da kannst du mal komplett vergessen, bist du besoffen. Wir haben bloß einen Punkt. Gehen wir auf E, gehen wir zu C. Auf E. Ich kann nichts markieren, markiert so einen Scheiß. Magst vielleicht umfallen? Dann sperr ich euch halt einen Panzer ab, ja. So. Mike. Aua! Was hat die jetzt? Da ist wirklich sehr viel Peng Peng. Ja. Da ist extrem viel Peng Peng. Der Panzer? Da steht der Panzer. Da noch einer drin. Wo denn? Ich hab jetzt auch was dabei. Ich glaub, der Panzer ist hin, hat's grad. Alter, seit wann kann man da runtergehen? Der Panzer schaut aber jetzt noch hier aus. Seit wann kann man da so weit außen rundum gehen? Das hat's in der Beta nicht gegeben. Ich erinnere mich nicht. Das ruckelt ja wie Sau. Was? Ja, das ist die scheiß Monitoraufnahme. Das ist natürlich das Allerletzte, gell? Oh, leck, es schaut wirklich furchtbar aus bei euch. Oh, okay, Tank kommt. Dacht's mir auch, schaut nicht ganz gut. Bei mir ist absolut flüssig. Das liegt am Stream. Das liegt an der Art und Weise, wie ich das Spiel record. Warte mal, da muss ich jetzt schnell raustappen und nachschauen, wie wir das regeln können. Weil das ist ja totaler Kalter. Also brauchen wir das Spiel nicht streamen. Das möcht kein Mensch nicht sehen. Mauszeiger-Aufnahmen. Vielleicht kannst du es einstellen, vielleicht ist bei Bildschirmaufnahme irgendwie FPS auf 10 oder. Na. Nein, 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 Videoaufnahme ist grundsätzlich. Ich kann einmal Fensteraufnahme probieren. Fenster zum Erfassen wählen, Battlefield 6. Ja, das bist. Was ist denn das, Alter? Sonst nimmst du Vollbildanwendung, oder? Normalerweise. Das funktioniert überhaupt nix. Damit diese Aufnahme mit der Fenstertitel muss übereinstimmen. Audio erfassen, Mauszeiger aufnehmen. Was ist denn das für ein Scheißdreck? Alles gut, spiel weiter. Nein, ich seh ja von da. Moment, das können wir mal schnell ausprobieren. Tun wir mit Fensteraufnahme weg. Tun wir das Ding wieder her, tun wir mal so her. Dann lauf ich mal ganz blöd. Ah, halt schnell. Moment, mal so ausprobieren. Mal so ausprobieren. Muss ich mir meinen eigenen, machen wir jetzt mal schnell so, bevor da irgendwas angezeigt wird, was kein Sau was angeht. Machen wir so. Mit Birger, das muss ich mir selber anschauen. Ja, muss ich mir selber anschauen. So, jetzt pass auf. Zack, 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 zack. So, dann rennen wir da mal. Jetzt rennen wir mal da so umeinander. Ist da die noch frei? Weiß ich nicht, jetzt geh ich mal schnell irgendwo hin und stirb. Das ist doch gerade einer gewesen, oder? Die Gegenseite hält immer noch mehr Einsatzziele. Wir müssen zurückschlagen. Aus irgendeinem Grund bin ich einfach durch die durchgelaufen. Kann man so machen. Werfen wir das da einmal her. Ich find's auch nicht tragisch, wenn das so ausschaut wie bei mir auf dem Monitor, dann muss ich euch Augenkrebs unterstellen. So, jetzt pass auf, jetzt leg ich mich da einmal her. Ihr seid ihr besoffen? Das ist eine ernste Frage, seid ihr besoffen? Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Ich kann das Spiel nicht streamen. Leute, ich kann das, das brauchen wir so nicht streamen, seid ihr besoffen? Das sind 15 FPS. Spielst du Vollbild oder Vollbildfenster? Vollbildfenster. Macht das vielleicht ein Problem bei der Vollbildaufnahme? Soll jetzt zwar eigentlich nicht, ich hab einfach Monitoraufnahme gemacht in OBS drin. Jetzt start ich mal schnell OBS und schau nach, ob ich's irgendwie hinkrieg. Das kann ja nicht sein, dass die das Ding unterdrücken. Was ist denn das für ein Blödsinn? Nein, es streamen ungefähr 5000 Leute auf Twitch, also. Ja, das gibt's ja nicht. Definitiv nicht. Aber mach einmal, bestimmtes Fenster kannst nicht erfassen. Fenster. Also nicht Spiel, sondern einfach bestimmtes Fenster. Fensteraufnahme gibt's schon, ja, aber da ist dann, wart, machen wir hier einmal Battlefield 6. Ja, freilich. Dann ist da, aus irgendwelchen Gründen ist links oben einfach ein schwarzer Batzen. So schlecht, wie du gezeigt hast, ist es eh nicht. Ja, ich hab mir doch grad selber zugeschaut, was redst du denn hier? Ich hab jetzt bestimmtes Fenster erfasst und Battlefield 6 Exe und bei mir geht's. Ja, deswegen sag ich ja, bestimmtes Fenster, nicht Spielaufnahme, sondern bestimmtes Fenster. Also nochmal langsam. Du hast Fensteraufnahme gemacht. Dampfler? Nein, ich hab Game Capture und dann bestimmtes Fenster erfassen und dann die Battlefield 6 Exe. Aber hast du den Anti-Cheat-Kompatibilitätshook verwendet? Ich hab ich ausgehabt und angehabt. Okay. Und er frisst's nicht. Sonst irgendwas? Transparenz erlauben oder sowas aus Versehen? Oder die Hookrate auf was anderes? Na, warte mal. Nein, nix. Ich hab nur Mauszeiger aufnehmen und Anti-Cheat-Kompatibilitätshook. Okay, bei mir zeigt das dann an. Hast vielleicht die Fenstergröße irgendwie einfach nur verwurschtelt? Nix, ich hab überhaupt nix umgestellt. Nix angelangt und gar nix. Das Einzige, was funktioniert, ist die scheiß Monitoraufnahme. Und da gehen wir jetzt halt auf Grafik und dann stellen wir mir da nicht. Wo kann man da schon wieder den scheiß Vollbild-Scheißdreck ausschalten? Mein Gott. Also so krass wie als du da reingeschaut hast, ist es bei weitem nicht. Na, wie bei dir, bei mir schaut es gut aus, bei dir ruckelt es um einiges mehr, bei uns passt's. Wo ist denn der Scheiß? Settings, Grafik. Settings, Grafik, Anzeige, ja. Un ich hab's jetzt auf randlos bei mir. Anzeige, ich hab aa randlos, dann mache mer halt jetzt einmal Vollbild. Den ganzen Scheiß da aus. Akzeptieren-Knopf, den gibt's da net. Ja, beibehalten, frisst. Wart einmal, frisst er dann das? Das Spiel jetzt net abkackt. Mache mer mal diesen hier. Bestimmtes Fenster, beliebige Vollbildanwendung, Fenster, Hotkey erfassen. Na. Die ganz normale Spielaufnahme, wie alle anderen Spiele funktionieren, funktioniert nicht. Tja, Freunde der Sonne, dann werden mer's wohl im Monitoraufnahmemodus aufnehmen müssen. Es hilft net. So, hier kannst du, hier Inception, kannst du anschauen. Sehr gut. Herzlichen Glückwunsch. Naja gut, hilft ja net. Was soll mer mache? Was soll mer mache? Ich hoff, dass es einigermaßen erträglich is. Ich weiß net, wie andere Streamer das machen. Irgendjemand wird da erschossen. Ich hab keine Ahnung, was da. Oh, vielleicht schreiben doch, dass das bei denen flüssig läuft, oder? Ja, aber ich kenn doch die Pappenheimer, dass genau überhaupt nichts passt. Also Bildschirmaufnahme ist in der Regel nicht 60 Frames. Weiter geht's! Die ruckelt immer ein bissel hinterher. Jetzt muss ich jetzt mal wieder den Speicher finden. So schaut's aus. Was ich sehe, dass wir komplett versagen. Ja, is eh klar. Ja, ich hab Stream-Probleme. Es liegt nur da dran. Ja, ganz blöde Frage, wann hast du das letzte Mal OBS geupdatet? Das is aktuell. Das mach ich eigentlich immer, wenn ein Update kommt. Mike, bleiben Sie liegen! Nein! Achso, du wurdest anderweitig gerettet. Wo gehn mer hin? Was is denn der Plan? Ich war zu lang weg, ich kenn mich net aus. Gehn mer auf. Ja, nee, die hätt dann, die hätt Wo is der Gegner? Der Feind! Der Feind! Marker. Vor uns. Direkt vor uns. Oh. Da hat's eine Granaten reingeschmissen. Läuft alles flüssig. Jetzt mal ehrlich, das ist doch perfekt. Ich versteh das Problem nicht, das ist doch eh topflüssig. Na gut, wenn ihr das sagt. Ich schulde dir was. Im Fenster sitzt noch. Warte, ich schieß mit der RPG raus. Liegt der ganze Rudel im Busch drin. Alter, was hat denn das? Was hat denn der jetzt wieder ausgehalten? Was war denn das jetzt wieder? Alter, an der Früh. Ja, freilich, schmeiß Smoke, du. Da is irgendwo ein Bomb Beacon bei denen. Oder wo bin ich da überhaupt? Oh, Scheiße. Wo bin denn ich da überhaupt gestorben? Ich bin mitten im Bee gestorben, na gut. Also Birger fliegt schön durch die Gegend. Ja, ich hab auch das Gefühl, dass ich grad ein bissel komisch umeinander geflogen bin. So, jetzt gehen wir mal zum Flash. Das machen wir wie in Arena. Du gehst vor und stirbst. Stirbst, aber da kann ich dich aufklauen. Es geht da ein bissel schneller wie in Arena. Alter. Erstmal Granaten reingeschissen. Damit nichts passiert. Oh, Granaten in das Loch! Da sind fünf Leute drin! Kann man Leute pingen, wenn. Ne, funktioniert nicht. Ja, nicht so wirklich. Ich glaub, da hab ich keiner. Ich glaub, da hab ich keiner zusammen. So, Memo an mich, ich darf da nicht so reinpushen, sonst krieg ich einen Vogel. Ich kann da nicht rein glauben. Alles gut. Ich brauch einen Scope. Dreifach ist viel zu groß für die Map. Hupfen die da alle umeinander? Bleiben Sie am Leben, Herr Birger. Gehen Sie! Ja, ich hab nur so viel wiederbelebt, wie ich kann. Das meine ich übrigens mit stumpf Peng, Peng, Peng. Das ist reinlaufen und sterben. Manchmal kann man sei Respawn-Tage nicht so richtig auswählen, gell, wenn einer stirbt. Wir kriegen mal richtig fett auf die Fresse. Kein Mauszeiger mehr. Ja, ja, muss mit Leertasten und dann mit Leertasten auswählen. Ich soll doch einfach diesen Consolero-Scheißdreck einfach ad acta legen. Wer braucht denn das schon? Consolero Boys brauchen das. Also der Recoil ist so asozial, dass es ganz anders ist. Leave me alone. Oh, da liegt der Panzer. Steht der Panzer. Ich lauf jetzt draußen rundum und schieße ihnen alle ins Kreuz, das ist mein Plan. Schlagt zurück und übernehmt die Kontrolle. Oh, gelbe Hitmarker bedeuten übrigens Headshots. Warum da jetzt keiner von den zwei Idioten gestorben ist, das weiß kein Mensch. Warum gelb? Bei mir sind Headshots rot. Hat da bei mir jemand einen Kills dann rot. Farbenblinden-Modus so gemacht? Nein, der Flash, meine Headshots, glaub ich, aktiviert. Nein, nein, ist das Menü schon vorgelesen worden. Um die Leit rundum, oder was? Ich hab gehört, nur die Leit aus der Lebenshilfe wird das Menü vorgelesen. Er is aber aa Dauer-Fighter, ich kann einfach net bei ihm joinen. Bleiben Sie liegen, ich hol Sie zurück! Ah, da liegt einer. Oder auch nicht! Ah! Tu mir da Granaten rein in den Haufen! Ich weiß gar net, von wo das die überhaupt schießen da. Da war einer. Kann man einmal mit der Hipfire einblasen. Pfui an der Treppe. Na, net! Ach, immer wenn ich das scheiß Schädel aufstehn möcht. Scheiße, ich hab was abgekriegt! Und wieso bin ich eigentlich immer e Frau? Siehst du, deswegen glaub ich dir net auf. Ja, deswegen nimmt man aber aa en Medic, damit es schneller geht. Wir haben mir e Ziel. Gehen wir immer nur auf die, sag ich das richtig? Wir werden nämlich schon wieder komplett zerbumst auf der Map. Ja, unser Ziel ist, dass wir eine andere Map holen. Ja. Weißt, vor lauter blaue Punkte auf dem ganzen Bums da kenn ich mich überhaupt net aus, wer wer is. Das macht mich fertig. Pro Mann ein Magazin is schon irgendwie doof. Ja, wir haben halt net bei Call of Duty. Was is mit ihm da? Arme Sau, da, steh auf. Ich sprinte mal zu meinen Mates. Das muss ich aber. Stufe 8, easy. Oh, ich lauf rüber, ich lauf rüber. Ich hab da mehr Granaten in den Schließer reingewerft. So, jetzt. Jetzt kommen sie von hinten her! Ich wollt grad sagen, wie werd denn ich jetzt von hinten erschossen? Hä? Alter, ich triff halt keine alte Sau. Wer sich jetzt umdreht auf die Gegner, Finally. Zum Schluss ein bisschen nochmal umdrehen, weil vom anderen hinten sind sie auch schon da. Dreh mich einfach im Kreis. Für was schießen die den Leuten ins Gesicht, wenn sie net sterben? Bock da hochklettern. Ich muss mein Mikrofon weiter weg, weil ich möcht gar net wissen, wie die anderen das Schild reißt. Wir haben mit dem Angriff auf Charlie. Achtung, der Leitermann! Bringt die Leitermann! Haben wir's jetzt da? Bringen wir die Leiter ran. Ins Gesicht geschossen. Ja, ich glaub, das war's. Wer wo? Ja, oben über mir, Alter. Für das bin ich zu alt und zu fett und zu langsam, das seht doch du draußen. Ah, Dampfler vor die... No! Oh no. Dampfler vor die... Hab ich eigentlich schon irgendjemanden erschossen? Sieben Leute, wann war denn das gewesen? Wir kommen doch net aus unserem E raus, is euch das schon aufgefallen? Wir haben ja absolute Kacknoobs. Ich schieb's ja ungern auf die Map, aber ich schieb's auf die Map. Da steht einfach auch unten einfach ein knackiger Panzer und schießt uns einfach in die Fresse. Herr Gerald, merci für die 6 Euro, Free Frankie, merci für den Zwickel, ich hoffe, ich hab keinen übersehen. Ist wirklich knockert. Panzerdiff, Panzerdiff. Panzerdiff. Die gibt's in Skyrim. Ja, Fazit zu der Map, die ist nicht besser geworden. Ich verstehe das aber nicht. Da geht's zu wie im Affenstall da drin. Die ganzen Infantry-Only-Maps im Conquest sind. Ich meine, was ist denn das? Das ist doch kein Conquest nicht, das ist einfach ein Scheißhaus. Alter, es gibt einen Panzer. Das ist wirklich, die Map ist einfach in der Beta schon zu geworden, ganz ehrlich. Das war nix. Nein, das war nicht sehr erfolgreich, Leute. Das war nix. Da ist ein sauberes Chaos. Da geht's zu wie im Clusterfuck. Wie in Call of Duty geht's dazu. Ja, es ist für mich das gleiche Spiel. Eins zu eins das gleiche. Da, der Ego hat Ahnung. Hier, Hans Kette Flammenwerfer. Leider gibt's keinen. Hab ich auch irgendwas zerrissen? Weiß ich nicht. Nein, aber es gibt Dragon Breath Shotgun. Oh, sollen wir mal mit der Shotgun rein tun? Sind wir Full Shotgun Squad. Ich hoffe nicht, dass wir noch eine Map kriegen, wo wir die Shotgun brauchen. Ja, bei der Map hätte sie sich schon teilweise rentiert. Was hab ich denn jetzt freigeschaltet? Das verbuchen wir als Übung, da hat Steffi eine Ahnung. Einigen wir uns auf Unentschieden. Ich steck da Granaten in den Arsch, die reißt den Oberkörper weg. Einigen wir, und dann davonfliegen. Einigen wir uns auf Unentschieden. Helikopter. Oh, oh. Helikopter, Helikopter. Mister Flash, ich bin Ihr Gunner des Vertrauens. Helikopter, Helikopter. Wie kommt man da auf die Schnelle am schnellsten rein? Und jetzt, das ist ja das, der steht irgendwo in der Gegend rum. Das heißt, wir müssen hinlaufen. Wie tut man das Messer gleich wieder raus? Da kann man schneller laufen. F das druckt halten. Ja, das hab ich wahrscheinlich wieder umgestellt. Wo ist denn der scheiß Heli? Ich seh ihn nicht einmal. So. Das ist jetzt die erste Map, die ist in der Beta noch nicht. Hinter dir, hinter dir, hinter dir. Ja, ich seh ihn, ich seh ihn! Flash, wo bist du? Ah, zu schnell. Da ist er, da ist er unten. Eine mit dir. Easy. So, alles wieder aus dem Leben. Oh, das ist ein Battlefield 3 Remake, oder? Ja. Oh, die erste Rakete ist schon raus. Ist schon raus. Wenn ich zoom mit der ersten Waffe, das ist ein Kass. Das ist einfach ein Kass. Wo ist denn der Gegner-Heli? Das ist mich interessiert. Ich wollte gerade sagen, wo ist der Gegner-Heli? Ich hab den Raketenwerfer schon raus. Ich muss hier erstmal auf den Panzer ballern. Nochmal, nochmal, nochmal. Ich kann ihn nicht erfassen da hinten. Ja, ein bisschen her, ein bisschen her. Das heißt, du hast ATR dabei, Mike, oder? Ich hab ATR dabei, ja. Was? Ich hab Anti-Tank. Weil man kann nicht immer beides mitnehmen. Ja, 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 ja. Und ein bisschen am Popo aufgegangen. Ja. Ich kann nicht zoomen, weil's mein Visier die ganze Zeit verzieht. Das ist so dumm. Mike, wo bist denn du eigentlich? Ich bin noch relativ weit hinten. Ja, Taxi kommt. So seh ich gar nichts. Aber jeder sieht, was umgebracht oder eh nicht? Ich hab schon einen Panzer, glaub ich, hab ich irgendwie gekillt. Wir fahren, da fährt was unter uns. Oder? Na, ich kann nicht, ohne Scheiß, das scheiß Zielfernrohr ist kaputt. Ja, du kannst, schau mir das an, ich schau in den Himmel auf, ey. Druck Rechtsklick und schau irgendwo in den Boden. Was ist denn das für ein Dreck? Da wird geschossen. Gut, dann schauen wir halt nur noch im Zoom umeinander, was weiß ich. Oh, Tank, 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 geh weg. Oh, Gegner. Wo, wo? Ah, da. Einen haben wir zerpimmelt. Wo hast du sie? Ich will mir einen Hit geben, aber das hat nicht gelangt. Flash bounced weg. Wir fahren auch auf ihn. Jetzt hat er Smoke, der Huren. Nein, haben wir noch nicht. Nein, nein, ich hol mir den Tank, ich hol mir den Tank, ich hol mir den Tank. Gut. Also, aber das kapier ich nicht. Okay, jetzt geht's. Wo ist er? Jetzt schaut er wieder in den Boden runter. Der erste Bug, den ich entdeck. Sagt er, ich. Schauen wir halt nur noch im Zoom, oder? Ah, da krieg ich einen Schlag. Ein Container. Was passiert denn eigentlich? Wo haben wir überhaupt? Oh Mann! Was? Rollfeld musst du mit dem Heli normalerweise, oder? Na, davor ist. Oh, Scheiße. Hinter uns ist Tank, ja. Mike, wir werden gleich gebumst. Wo ist der Tank? Ich seh nix. Ich seh gar nix. Ah, Scheiße. Ja, der war auch, glaub ich. Da steht auch die Anti-Air irgendwo hinten. Sieh, flieh um. Jetzt warten wir einfach fast in. Einfach mal random in die Häuser einschießen, da fällt sich nichts. Gehen wir hier? B? Bevor wir's verlieren? Mike? Ja. Ich glaub, der Tank hat's hinter sich. Jetzt. Wo geht's ab? Sniper über uns am Dach. Aber wir jetzt in dem komischen Herr Flasch, können Sie das erklären, was da gerade passiert ist? Auf der Reling. Erster Stock, rechts am Gebäude. Wir haben anscheinend in dem komischen, was ist denn das? Telefonmasten hängen geblieben. Ich glaub auch, ja. Der Ding, der Hirti schreibt, beim Zoom wechselst du von Raketen auf MG, deswegen. Nein, das stimmt nicht. Ich kann mit beide Waffen zoomen, aber sobald ich auf die rechte Maustasten druck, zielt mein Ding nimmer da hin, wo ich grad hinzielt hab, sondern einfach irgendwo im Boden. Ja, ja, ja. Und das ist mit hundertprozentiger Sicherheit nicht, gehört das nicht so. Ja, der ist immer noch da. Okay. Der Boarding View zeigt immer nach unten. Das stimmt doch nicht! Wo hast denn du deinen Flugschein gemacht, Flash? Sowas darf nimmer passieren. Das ist richtig. Schreibt der Riese Mike. Hast du neben mir einen Controller dran? Ja, aber der ist nicht aktiv. Guter Punkt, Fox. Ich hab noch mehr sicherheitshalber abgesteckt. Was sagst du? Laggen wir grad alle im Discord oder bloß du, Birger? Ja, ich glaub, mir laggen grad alle. Na, ich hör eich ganz normal. Mikro check, check. Ja, jetzt geht's auch wieder. Geht schon. Mir warten schon auf den Helikopter, oder? Ja, ja. Ja, ja. Schad, dass man nicht zu zweit Jet fliegen kann, das war ja nur noch narrisch. Jet zerstört! Du Wichser! Kann man eigentlich aus dem fetten Blackhawk, den der andere da hat? Attackiert das markierte Einsatzziel. Siehst du das? Rechte Maustasten, ich bin schon drin, ja. So, ich schau nach vorn, druck rechte Maustasten, jetzt geht's auf einmal. Siehst du das, dass der, ich ziel da hin, das ist totaler Scheißmist. Oh shit. Oh, das geht. Oh Gott. Oh, Raketen, Raketen, Raketen. Ja, und so am Scheiß. An dem Silo unten, Mike, zwei Leut. Ja, ja, hab drei. Ich druck rechte Maustaste und ich ziel im Boden ein. Das ist zum Kotzen behindert. Alter, es ist so viel Anti-Air unterwegs, das ist schon wieder der Wahnsinn. Richtig so. Jetzt ist Hat nix mit dem Wechsel. Irgendwo haben wir was erfasst da hinten. Da haben wir was erfasst. Links außen. Straße. Nur einer? Los! Ach Gott, jetzt ist bei Rockets wieder nicht nach. Warte, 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 warte! Auto! Wieso kann ich den nicht erfahren? Also ohne Scheiß. Oh, da kommen drei. Links außen Gebäude, mehrere Leute, Mike. Der Gunner ist dermaßen broken, das ist ein totaler Scheißdreck. Einsatzziel Charlie gesichert. Totaler Scheißdreck. Muss ich später irgendwann einmal nachlesen, ob die da irgendwas geändert haben. Ob das Absicht ist oder. Ja, ich komm, ich komm, ich komm, ich komm, ich komm. Ist oben und einer links. Ja, einer ist auch unten. Er lädt da nicht nach auf er. Ja, der stirbt aber auch nicht. Shut up, bitch! Wo ist jetzt? Was ist jetzt? Das ist gerade unten, oder? Okay, ja. Ja, ja, der hat uns gerade alle nei eingeworfen. Help me, I'm under the water. Da, jedes einzelne Mal, wenn ich das tue. Ja, hat's dich schon, du Wichser. Bist du davor gelaufen, ne? Ich wollte gerade sagen, wo bist du? Ja, so. Irgendwo anders. Ich lieg unter der Bombine. Da tackert was. Ja, wie sollst du da so zielen? Alter, ach da. Wie soll denn hier so jemals irgendjemand treffen? Jetzt, hoppala. Oh, leck, Alter. Schieß mir in das Haus einfach rein. Ich seh zwar keine Sau, aber wird schon passen. Ja, Tank, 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 Tank. Ja, ich hab nur Das war ein schöner Lock. Nix mehr Tank. Warum rennt denn unser Ding nicht? Ah, das ist für Tanks. Wo ist denn unser Flugfeld-Dings? Ach, da hinten. Ja, jetzt. Ja, ich weiß es auch nicht. Aber ich weiß es auch nicht. Oh, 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 oh. Warum repariert denn der nicht? Er repariert schon, aber sau langsam. Ja, weil es das Standard-Reparier-Dings ist, aber nicht. So. Haben wir schon wieder eine Map gefunden? Ja. Jetzt ist es gegangen. Glaube ich, das letzte Kastel ist jetzt instant gegangen. Links, links, vorm Haus, hinter dem Lastwagen. Aber es ist richtig, wenn du zoomst, switchen die Waffen bei dir oder seh ich das vor lauter schnell, schnell falsch? Das mach ich selber. Das bin ich selber, der die switcht auf 1 und 2. Wenn ich da zoom, switcht da gar nichts, Freunde der Sonne. Da, hier. Irgendwo da oben hockt er, ja, da hockt er, der Nasenbohrer. Flasch kriegst du. Das bin ich schon schön brav selber, Freunde der Sonne. Hallo? Wenn ich mal einen Ping krieg, wo? Ich mein, ihr bist eigentlich gepingt. Ich weiß nicht, ob du es siehst. Ja, sag mal A, B, Y, wo? Ach so, da hinten. Uh, das ist aber die Raketen. Wenn die trifft, dann muss ich schauen. Der sniped da die ganze Zeit rein. Um den wird sich gekümmert. Wo ist er? Da ist er irgendwo. Ist gemarkt. Einen hab ich. Die ärgern dabei. Sehr schön. die Hausen. So. Die scheiß Anti-Air da rechts außen, die ist auch unangenehm. Wo ist denn die Anti-Air? A verlieren wir, ich kann nichts markieren. Fürchte ich. Scheiße. Verkackt. A. Mike, wo gehen wir denn hin? Ja, gehen wir retour. Richtung A zurück. Dieses Klump ist BF6 COD und die Tonne, alle zwei Klump keine 100 Euro wert. Ja, aber lesen hätte sie ja mal. Ja, egal. Egal. Sag einfach nix, Birger. Bei A. Fahrzeug, wo da hinten kommt der. Discord beruhig dich. Hey, Alter, ohne Scheiß. Ja. Ich geschossen und ich frag mich, wieso. So weit komm ich nicht. Ich mein Joint Sound jetzt dann aus, Oh, da kommt der Jet durchrasiert. Jetzt muss ich mal ein bisschen schauen, ob da irgendwo Infanterie am Boden umeinander liegt. Ja, einen hab ich. Hopp, hopp, hopp. Gut. Oh, leck. So hat uns ein Tank gelegt. Ich seh halt einen Scheißdreck, gell? Ich seh einen Scheißdreck mit dem Ding. Verlieren wir C wieder, A haben wir eigentlich gleich. Ja, nein, wir verlieren's, wir verlieren's. Unten im ersten Stock, also im Erdgeschoss quasi. Ich baller einfach irgendwo da hinein. Ja, haben wir schon. Oh, boah, leck, da hocken zwei oben bei mir. In dem kleinen Eckgebäude, Flasch, wo ich lieg. Wenn du da mal reinholzen kannst, da liegen drei Leute. Da ist was. Ah, nee, jetzt kann ich nicht mehr hin. Die haben jetzt erst einmal weg. Ja, die haben einen Respawn Beacon. Oh, auf A, oder was? Ja, den Heli haben wir noch gar keinen gesehen. Links. Ah! Hast du eventuell irgendeinen Control Assist bei dem Heli? Nein. Nicht, dass ich wüsste. Es ist, schau, ich schau jetzt. Es geht jetzt schon. Ich schau ganz woanders hin, wenn ich auf die rechte Maustaste drück. Ich schau in den Himmel. Jetzt geht's. Schau wieder woanders hin. Als dass das immer bei, siehst du das? Was soll das denn? Ja, ist aber wurscht. Ja, geschissen. Hilft nicht. Siehst du da irgendwas da drin? Wir haben A. Ich glaub, nicht wirklich. Ja, da ist einer. Oben. Im Ding war, glaub ich, einer drin. Oh, leck, das Gebäude kommt. Ah, da ist Tank, da war einer. Tank, Tank. Hab ihn schon gesehen. Ah, vor mir, vor mir, vor mir, der pusht jetzt einer in das Gebäude. Ah, fuck, da ist ein Shotgun Sepp. Und ein wenig dran. Ums Anschlecken Der liegt jetzt direkt auf meiner Leiche. Wo ist der zweite? Da kommen fünf Leute auf A wieder. Und weg mit dem Bums. Weg mit dem Bums. Ich seh da übrigens nur absolutes Pro-Piloting vom Flash. So ist es was. Jetzt wird's eng. Uh, das war knapp. Verlieren A komplett. Ja, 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 keine Chance. Nein, den Augenkrebs kann ich mir nicht geben bis Montag. Alles klar. Herr Leberhardt, hauen Sie sich hinein. Aber die, ja. Ja, kommen wir nochmal auf A wieder. Holt's einfach mal in die Ecken rein, da hocken überall. Sie wurden gewarnt. Dumme Ballerei. Jetzt sind die bei Spawning, gell? Uh, Tank bei mir! Können wir das Gebäude nicht einmal weg da? Hinter C, hinter C. Ja, ganz weg da. Ja. Ah, fuck, ich hab geflared. Ja, wenn's ist, fliegen wir. Fliegen wir halt schnell heim. Fahr wieder auf A, ich schau, dass ich euch markier. Ah, da liegt schon noch was rum. Da ist was, da ist schon noch was drin da drin. Ja, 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 ja. Ah, die liegen da überall. Du fliegst eh brutal. Du fliegst wie ein gottverdammter Vollgasnarrischer, dass ich da sauber reinschießen kann. Das ist eh narrisch eigentlich. Wenn ich da so drüber nachdenke. Ich muss aber meinen Kopf schräg halten, geht's besser. Oh, ui, ui, ui. Oh, da hinten, da hinten, da hinten. Auf Markierung. Ja, ich weiß nicht, ob ich Markierung hingekriegt hab. Ich hab geflared und ups. Ja, wir haben A. Sehr schön. Kurz durchatmen. Vornehm durch den Heli atmen. Genau. Einmal durch die Heli atmen. Schauen wir mal, ob wir da irgendwas erfassen auf die Entfernung. Da hinten kommt der Heli, Panzer. Warte, warte, Dampfi, links, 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 links. Links, links, links neben dem Container. Wieso kann ich den jetzt wieder nicht mehr erfassen? Das ist so behindert. Oh, direkt vor mir quasi. Ja. Nice, da, nice. Da, da. Ah. Hast du den erwischt? Da hinten wird mir ja fast Ziel angezeigt. Du Zefix. Haben wir schon ein paar rausgeschossen jetzt da. Ja, da muss jetzt langsam mal Ruhe sein, oder? Da unten. Ja, die haben irgendwo außen vor einen Respawn, 100 Pro. Die kommen immer wieder von links außen einer. Geh jetzt. Da ist jetzt aber ein Tank von uns draußen und Achtung, wir schauen jetzt einmal, was auf C so los ist. Oh, leck. Ja, Raketen im Arschloch drin ist da los und der Jet fliegt uns auch ins Gesicht. Oh oh. Ausgestiegen wird nicht. Was? Wieder. Nix, wer aussteigt, der stirbt. Auf dem brennenden Turm sitzt der Sniper. Da sitzen mehrere Sniper auf dem Ventilatoren-Ding auch. Wer ist denn da der HC Pro Pilot? Der Flash? Oh, auf dem Turm ist einer oben. Ich schieß dir aber Ja, ja, sag ich doch. Ja, ja, boah, flieg mal da hin, flieg mal da hin. Scheiße, Alter, der Warte mal, ich hab ein Stun-MG. Bruder. Kann man den Turm, kann man doch zusammenschießen, oder? Oh, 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 nicht im Popo, nicht im Popo, nicht im Popo! Da ist der Jet. Oh. Au, Jet wütend! Oh, Mann, müssen wir heim. Jetzt, Mann, müssen wir heim. Das war eine ganz knappe Geschichte. Die scheiß Helifliegerei, die wird aber halt auch nicht langweilig, gell? Ja, alles klar. Aber die Repariererei verstehe ich noch nicht ganz. Ja, jetzt haben wir bloß halb, weiß auch nicht. Ja, schon wieder oben am Turm, die ist schon wieder weggesniped worden. The Rolling Thunder schreibt, beim selber Spielen ist sicherlich viel besser, aber vom Zuschauen wird mir langsam schlecht, auch wenn ich von den Flugkünsten echt beeindruckt bin. Ich hau mich und spiel selber, was der redet. Ja, gut, kann ich einigermaßen nachvollziehen, das ist im Heli. Ja, ich wollt's grad sagen, das vielleicht nicht ganz, gell. Achtung, da ist der Jet. Weil bei mir halt von unserer Infanterie, ja, ja, ist ja keiner mit Anti-Air unterwegs, oder? Ja, ich, aber wenn ich grad weggesniped worden bin, kann ich leider nicht sofort auf den Jet schießen. Gegnerfahrzeug. Entschuldigung. Oh, da kommt einer. Warum ich den jetzt nicht erfassen kann da hinten, das weiß kein Mensch. Ja. Wenn wir sterben, dann werden wir wieder normal spielen. Gell? Herr Penger, das weiß ich nicht. Wenn's Release-Datum released ist, dann gibt's da ja hier. Quadruple Kill. Quadruple Kill. Kannst du da mal abstürzen? Die Leute im Stream wird schon schlecht. Langsam, Jacqueline. Oh, hinterm LKW, Mike, links. Ist down. Medic! General Barsch, wo ist er? Okay. Ah, falsche Richtung. Sauber in die Fresse geschossen. Easy going. Achtung, wir kreiseln auf C. Oh, leck. Das war nicht auf C. Absolutes Pro-Gaming, sag ich da. Wenigstens der Irrlach hat Ahnung. Ui. Ah, ich kann nichts mehr sehen. Kann nichts mehr sehen. A wird genommen. Ich weiß es. Nein, die im Boden schauen ist halt das Letzte, gell? Jetzt warte mal, jetzt hab ich. Oh, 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 oh. Siehst du das, wenn ich Rechtsklick tue? Schau mal unten das Ding an, da wo man sieht, in welche Richtung dass ich schau. Wenn ich Rechtsklick drück, dann tut das Ding einfach irgendwas. Was für eine dumme Scheiße. Nein, ich mein den Jet. Oh, da hinten kommt was. Ach so, da ist ein Tanky. Ja. Was ist denn der Barz? Einen hab ich auf A. Zweiten hab ich auf A. Bin eh jetzt ziemlich. Zwei sind noch da. Zwei sind noch da. Aber nur Raketen-Mickey. Oh. Na. Einer noch. Double Kill. Einer ist noch da. Ja, jetzt. Ui. Ach, können wir die Türme geschossen oder was? Ich brauche Luftunterstützung auf C. Jetzt können wir weggeschossen. Aua. Also, ja, auf C ist es auch ein bisschen, schauen wir mal. Wenn du oben das Real-Zeig reinholst, müsstest du mindestens fünf Leute erwischen. Das gibt's ja nicht, Kruzifix. Oh, da war der Zaun. Au! Jetzt haben wir's. So, habt ihr's überstanden? Habt ihr's schon überstanden? Oh, jetzt wird normal reingepimmelt, was auch immer. B auf C? B auf C hört sich vernünftig an. So, was hab ich da überhaupt? Ich hab ein Sniper-Quark. Ist das ekelhaft. Kannst gleich mal reinscheißen, da ist so viel los da oben. Ja, ich hab's grad gesehen. Einer hat beim Schimmel umeinander steht. Alter, hat noch viel Leute, da ist ja alles rot. Ich fühl mich so träge. Ach du Scheiße. Feindlicher Panzer geortet! Au! Alter. Ich hab einen Popo reingekriegt. Tu da mal das Bombi hin. Ich krieg alle nur im Popo rein. Na, wo sind wir? Fliegerei hab ich jetzt vergessen, wenn wir schießen. Wer geht jetzt das? Ja, da war ein Pfosten. Kann ich irgendwo meine Anti-Air-Rockets auffüllen? Ganz normal an die Resupply Packs, aber du musst stehen bleiben. Das dauert ein bisschen. Ja, da gehen wir nicht lang. Ja, fuck you. Ja, ja, ja. Smoke, das ist nix für mich. Das ist nix für mich. Mit Smoke kann ich nicht arbeiten. Kinder. Ich weiß nicht, da vorne, wo überhaupt Gegner sind. Alter. Fix. Überall sind die wieder. Ja. Vielleicht hab ich auch so ein bisschen. Kann man da nicht von da? Da ist doch ein Lord, da ist. Ja, schön. Jetzt klettern wir erstmal. Okay, ich kletter nicht da auf. Au. Wirklich hinter dir. Ich komme. Ich probier's gleich nochmal, dass ich Lord auf. Ich bin vermutlich glauben. Try it. Ich geb Sniper-Deckung. Die laufen da alle so schön vor meiner Nase umeinander. Das gefällt mir gut. Wir holen aber einen Sieger. Oh, die haben nicht mal Brummen. Oh, weg. Die werden nicht instant heimgehen. Und da die vorschlagen, wir gehen mal auf E. Beziehungsweise ich geh jetzt da einmal auf und schau, was da herum passiert. Ich glaube, wir können eigentlich auf C bleiben, weil C ist unser. E ist gefragt. Der Sieg ist nah. Oh, da wird Ich hab mit dem Knirschern geschossen, wer hat's gesehen? Ich hab's gesehen. Herr Tippi, du! Ich kann doch nicht aufpassen jetzt. Ich bin im Hochkonzentrationsmodus. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, aber der Tippi, du. So, wo sind wir eigentlich? Was ist mit dir da unten? Tu noch mal außerluren, komm. Immer zweimal an derselben Stelle pieken ist die beste Idee jemals, hab ich gehört. So, da herum, Open Field umeinander laufen ist sicher auch eine ganz grandiose Idee. But I try. Auf B ist one. Ja, die spawnen alle auf E, ne? Denk da, haben wir noch. So ist das, so ist das. Ja, tja, jetzt bin ich mal getroffen, du Hurensohn. Danke, wenn's Oh. Wo gehen wir denn hin? Ich kenn mich nicht aus, ich bin verloren, ich bin der Lost Sniper. Ich stirb nicht, ich bin Pro-Gamer. Ich weiß, wo Meine Röhre. Ich weiß, wo die von Gegner sind. Viele Röhren, aber das hier ist meine. Let me in the Röhr. Was haben wir da alles? Willst du bei mir. Achso, nein, es hat Haben wir da ein paar Gegner drin, oder was? Ich sehe nichts. Oh Gott, da scheißt der Tank einer auf E. Hinter E, Panzer. Oh, das Real gefällt mir gut, das Real gefällt mir doch nicht so gut. Jetzt gefällt's mir schon. Ah, der Tank huckt hinter die Sandbags, Alter. Ich glaub, ich kann das sehen, ich bin mir nicht sicher. Treffen? Oh, welche Sandbags? Ach, da. Ich glaub, ich hab ihn markiert. Ach, das ist die Anti-Air-Gun jetzt, oder? Der holt's da, muss man dann wie so ein Bläder. Mich schweigen nochmal. E. Jawohl. Ja, wenn das nicht easy going war, dann weiß ich's auch nicht. Ja, Alter, schau dir mal meine Stats an. Was? Was ist eigentlich jetzt meine Stats? Ich hab 20, hab ich da grad 20-0 gesehen? Ja. So, das Erste, was ich da ist, scheiß neie Raketen rein, in den scheiß Heli. So, kurz mal entspannen. Entspannung. Kurz mal durch die Hosen atmen, ja. Wenn du im Scoreboard nach unten scrollen musst, springen, dann bist du in meiner Altersklasse. Im Scrollboard nach unten scrollen. Mit dem Scrollboard nach unten scrollen, ja. Oh, so, und jetzt freigeschaltet. Alles. Ja, zwei Runden, oh, zack, ist rein. Oh. Was ist da passiert? Oh, oh. Ist überhaupt noch irgendjemand da? Jetzt bin ich gespannt, wie gut die Map ist. Die ist immer noch so klar. Ja. Ja. Was ist das? Gut, ich spiel Shotgun. Das ist die Map, die wo in der Beta noch dazugekommen ist. Wo jeder enttäuscht war, dass die wieder so drecksklar ist. Sollen wir da mal, Junge! Sollen wir da mal Schrotflinten? Schrotflinte, ja. Dann nehmen wir jetzt einmal Schrotflinten. Ja, das ist eine gute Idee. Shotgun Medic only. Schauen wir mal, was da los ist. Erobert und haltet Ziele. Wo gehen wir hin? Was gleich mal auf A. Gratispunkte. Gratispunkte auf A. Gratis. Ich glaub, die kommen gleich von rechts. Die Map ist relativ klar. Keine mehr? Haben wir noch Aas? Ah, haben wir noch Aas? Echt? Keine mehr? Gar keine? Take my trophy. Vor allem mit der scheiß Schrotflinte brauchst du nicht einmal. Ja. Ah, legen wir uns alle ums Trophy rundum. Schade, dass ich mich nicht mittraue. Also, das hat sich in dein Arsch einbohren. Da schau hin. Wunderschön. So, wo gehen wir hin? C hätte ich vorgeschlagen gehabt. Gott, mir kriegt jetzt aufs Maul mit der Shotgun. Ja, nehmen wir B. B ist auch schön. B. B. Also, jetzt viel zu. Einfach nicht sprinten, sondern schießen. Ja, dafür das ist natürlich die geschissene Schrotflinte nicht gemacht, gell? Von links. Von links, ja, links steht einer. Der hat mich auch noch. Alter, what the fuck? Hat uns jetzt einfach einer alle umgebracht, der da umeinander steht. Ja, ja, ja. Der hat uns jetzt einen nach dem anderen. Oh, wie viel in A? Schnell. Es gibt viele Spots, aber A ist unser. Hauptsache, mein Trophy steht da immer noch rum. Hauptsache, ich lauf erst einmal in Scheiße aus. Oh mein Gott, da kommen die. Alter, der hat jetzt vier Schrotflintenschuss ausgeholt. Was? Ja. Scheiße, ich hab Nein, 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 nicht sterben, nicht sterben. Musst enttäuschen, die Shotgun ist jetzt nieder. Ja, war jetzt auch nicht so hundertprozentig begeistert davon. Ah, hallo, Discord. Shut up, bitch! Gehen wir C Richtung B. Wie redst vorne? Was? Ich hab dich nicht gesehen, ich red's immer. I'm always rezzing. Ah! Ich säg einfach nicht. Ich lauf dumm auf ihn zu und ich säg einfach. Wo hockt der? Hinter der Kiste. Gegenüber hockt er, ja. Ja, komm, komm. Machen wir weiter! Klauen wir ihm schnell auf. Ein Hoch auf unseren Bus. Ah, schauen wir, dass wir uns A wieder holen. Ah, hinter uns. Hat Schrotflinten, hat schon bisschen. Ah, hinter uns, ja, es ist kacke, wenn wir direkt auf A gehen, weil dann ficken sie uns von C. Oh. Was immer das ist. Da liegt jemand! Ich komm! Ich komm! Das, glaub ich, wirst nicht überleben, oder? Ah. So, Gegner Boys, da könnt ihr schon reinkommen. Ich bin der Schrotflintenmann. Ist hier sonst noch wer tot? Schrotflintenmann regelt. Dono sind sie aus. Die sind aus. Oder? Also, wenn die jetzt nicht aus sind, dann haben wir das umgekehrtes Problem. Wir rücken zu Einsatzziel Alpha vor. Ich brenn! Ich brenn! Ich will bei Medikit. Ach, die Alte, die da so rum. Den scheiß Sound seh ich nix. Haben sie die Shotgun generft? Für das hab ich's noch zu wenig gespielt. Ich hab jetzt grad das erste Mal genommen, ich hab keine Ahnung. Ja. Aber es heißt ja. Die Ehre ist ja heiß, ja lustig. Jetzt warte mal, krieg ich den Idioten da drin. Den krieg ich. Ja, genau! Das möchte ich aber auch hoffen, dass du jetzt aufklappst, sonst hätte ich den noch grad noch gehabt. Gut. So, wo gehen wir hin? B. Ich tät B vorschlagen. Oder? B, B, B. Wo? Bertha. Bertel. Le Flash mag die dicke Bertha. Ich hab da eine Idee. Sind wir schon unterwegs. Alle einfach blind am Flash noch. In derselben Lauflinie wie er. Oh, oh, oh. Ach du Scheiße. Ich liebe. Ja, die Leute ist einfach geil. Oha. Surprise, Motherfucker! Jetzt wart, kommt's auf, ich nemm die Loater wieder mit, dann können wir noch weiter. Boah, leck, oben im dritten Stock quasi. Oben drin, ja, hab ich einen Hit gekriegt. Ja, ein Hit davon. Ja, ja, oben, ich baue uns mehr, noch mal mehr, mehr, mehr. Ja. Hopp, gegenüber. Ich hab da mit Medics hergeworfen. Nehm ich. Oh, leck. Gehen wir links außen, gehen wir links außen rundum. Die Scheißloater. Nein, ich glaub, ich nehm's wieder mit. Ich darf, ah, Flash vor uns. Nein. Oh. Nicht, der, wie hat's jetzt da aufgekommen? Loater. Gute Alu-Loater, ne? Ich weiß nicht, ob ich den da oben triff oder nicht, oder? Nein, der oben, der Meck hinten, der liegt. Einen hab ich. Ich komm nicht auf. Zwei hab ich. Oh, der dritte war einer zu viel. Ach, dass man da so aufkennen, ist ja voll. Hast du den? Einen hab ich, ja. Mir einen auf. Ja, passt, es war bloß noch einer. Den Rest hab ich. Was mich noch ein wenig stört, ist, wenn ich auf Shift drück, dass mein Sprinten nicht abgebrochen wird. Das ärgert mich ein wenig. Das kannst du umstellen. Das ist halten aktuell. Gehen wir hin? Ja, gut. E, irgendwas ballert da rein, wie voll närrisch. Oder D. D war näher. Gehen wir D. Wo ist denn D? Oh, direkt gegenüber bei die Schutzdinger. Ich bleib einmal links, Leute. Direkt vor dir links, Mauerblock. Zwei Leute. Ja. Der Robin schreibt, und kann das jetzt was oder nicht? Für das hab ich's noch ein bissel zu wenig gespielt, aber der erste Eindruck ist schon mal gut. Ich mein, 12 laufen. Du Deserteur! Laufen wir jetzt da rein alle mit der Shotgun umeinander, sehe ich das richtig? Ja. Ich guck einfach hinterm Scheißregal. Schießt da ein Sniper von hinten auf uns? Oh, wo, was? Wo? Ja, ah, da. Ich hab was abgekriegt! Ja, Kruzifix. Für das ist mein... Alter, ich hab einen Kill. Was? Hast du jetzt niederblitzt? Ja, mit den Medikits. Die Frage ist, was da draußen abgeht. Weil da unten geht's zu. Gehen wir mal da Richtung. Oh, leck, gehen wir da viel, oh, leck, gehen wir da viel die Treppe runter. Ganz schlecht. Gott sei Dank, Mann, gibt's eine Pumpgun. Da ist was los. Da ist. Oh, ich hab ihm ins Gesicht geschossen, er ist nicht gestorben, der Hund. Jetzt seh ich. What? Ja, da geht's ganz anders ab. Das ist ein bissel Scheißplatz für mich und meine Pumpgun, aber gut. Schauen wir, dass wir E kriegen. Ja, E ist halt direkt vor einem Spawn, aber probieren wir's. Da wird Gegner revived direkt vor mir. Du bist sauber zu weit weg. Wo sind eigentlich alle anderen? Kenn mich überhaupt nicht aus. Ich wollte gerade sagen, wo haben wir denn mich überhaupt? Wo haben wir mich überhaupt? Also wir rennen halt umeinander wie die Vollgasnärrischen. Ja, freilich stirb ich. Ja, hinter ihm als. Ja. Ja, hopp. Oh, der Mike kommt schon wieder. Der Mike kommt schon wieder direkt vor uns. Ja, ein Gegner, gell? Reinballern. Oh, die wär gut, die nicht. Oh. Easy, easy, schau hin. Hand schon da. Splittergranate geworfen! Hast du mal Granaten rausgeschissen? Wir haben keine. Shotgun-Mann! Okay. Da ist irgendwas Shotgun. Einen hab ich erwischt. Ja. Aber man merkt schon, auf Entfernung ist die Shotgun bei weitem nimmer so stark, wie das in der Beta war. Merkt man schon. Gut so. Selbst nach den 5. Ja, es ist ja wirklich gut so. Es war eine Frechheit. Trotzdem. Der liegt da! Auf Close Combat. Nimmt mich jetzt da oder nicht, ne? Ja, nimm lieber einen Punkt ein. Das geht auch nicht. Das ist ja das. Hinter uns, Mike! Treppenhaus da drin. Da haben gerade ein paar Granaten eingeflogen. Das muss gehen. Take my trophy! Zum Flash komm ich wahrscheinlich nicht, nein, zum Flash komm ich nicht, hinten ist sauber zu weit weg. Das Lefty Lee, das Weibergeschrei nervt ein bisschen, aber wer kennt's nicht? Wer kennt's nicht? Jetzt halte ich mich jeder Aussage, falls meine Freundin zuschaut. Dann bist du Teil des Problems. Nicht hauen! Nicht ins Gesicht! Nicht in mei butterweichs Gsicht. Los jetzt, E holen. Warum hammer mir keine Rauchgranaten eigentlich? Kann mer das jemand sagen? Weil ich noch keine freigespielt hab. Weil ich die weggeschalten hab, weil die nicht explodieren. Die machen kein Bumm. Die machen nicht Bumm. Ja, bringt ja nichts. Wir müssen dann gleich wieder. Na, na, haben wir. Die haben wir alles, oder? Aber die verlieren wir. Aber wir, ja, wir kriegen gleich so gefickt. Ja. Gehen wir gleich wieder zu D zurück dann. Ja, ich geh schon mal, weil. Nein, ich mag die Punkte. Ich will die Punkte. Meine Punkte. Ich komm mit nei. Bringt halt nichts, wenn wir's verlieren. Der Domdom schreibt, bei ihm geht's immer noch nicht. Habt ihr auch das Problem? Bis jetzt hab ich noch nicht recht viele Probleme gehört, muss ich sagen. Bei mir ist alles eigentlich reibungslos gegangen. Wichtig ist, dass du's auf Steam kaufst. Ist aber eher Prinzipsache als Funktionalität. Hey, ich seh überhaupt nichts. Hinter uns, hinter uns. Oberhalb an der Statue, acht Leute. Scheiße! Ich wollte gerade dampfen, wieso schreist du mich? Und wir liegen nebeneinander da, macht Schmusen. Scheiße. Es sind zwei Squads da oben. Jetzt ist wieder mein Mauszeiger weg. Die scheiß Shotgun, die tun wir jetzt weg, weil das ist ein totaler Kalter. Dann sperren wir lieber die M4 frei und dann schauen wir, was los ist. Was auf E. Ah! Wie komm ich in den Keller, aber ich komm nicht raus. Wo ist jetzt der Pimmler da unten, der meint, der muss da aufschießen? Kannst du schnell abschminken, du Huhn. Wo? Sehr gut. Ja, ne? Ja, mal ich wieder. Wo gehen wir? Wo gehen wir, D oder was gehen wir? Bra. D, D, A. Vielleicht sollte man mal 5 Noob-Sekunden für die wirklich Ahnungslosen einschalten, die überhaupt nicht kapieren, was wir da überhaupt tun. Auf der Map gibt's verschiedene Punkte. A, B, Rechts und links, Flasch. A, B, C, D und E. Und man muss halt da reinlaufen, drin stehen bleiben, bis man den Punkt einnimmt. Wer einmal von die fünf Punkte, oder ich glaub, hoppala. Nein, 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 nein! Die Zahlen, wo man da oben links und rechts sieht, da einmal in Blau, da einmal in Rot, das sind Tickets, das sind quasi Respawns. Das heißt, wenn du einmal stirbst und nicht revived wirst, dann zahlst du ein Ticket ab. Wer am Schluss keine mehr hat, hat verloren. Das, was der Flasch sagt. Ich war grad hochkonzentriert, ich hab Leute schießen müssen. Alter, die Posis da herum, das ist das Allerletzte. Der Chat ist so riesig, kann man nicht. Was sind denn eigentlich alle? Ausblenden. Ich darf den Chat am liebsten eigentlich generell ausmachen. Bierger 55 plus hasst seine Zuschauer. Jetzt, weil das ist wieder so ein Ranzenladen, wo kein Tier hinten drin. Ah. Auf E war mal wieder was, gell? E war mal wieder was. Dann gehen wir Richtung E. Wo ist denn E? Wo ist E? Wo ist denn eigentlich E? Wo ist denn Heisel? Wo ist Heisel? Haben wir auch schon lange nicht mehr gehört. Aua! Hast du den? Nein, hab ich nicht. Ich geh links. Jetzt hab ich ihn. Ich glaub, wir gehen auf A, oder? Nicht auf E. Ich bin schon fast bei E. Need help. Okay. Mike, wir laufen in die falsche Richtung. Ja, dann, ja, ist ja jetzt nicht so, dass wir schon fast auf A warten. Ah, über uns! Ja, ich triff keinen von denen Habrer. Ja, aber er trifft mich. Ja. Okay. Shotgun Battle, ich hab verloren. Ah, die kommen von alle Seiten. Von hinten, vorn. Und es ist ein dermaßener Clusterfuck, dass alles spät ist. Mike, du läufst auf ihren Spawn zu. Ich weiß nicht, ob das so eine gute Idee ist. Ah! Ich lauf von ihrem Spawn weg. C verlieren wir auch. C ist weg. Alles ist weg. Alles ist hin. Alter, was ist denn mit der Leute? Fotze. Deine Autos, Alter. Wo ist er denn geschossen? Ja, ich hab's gesehen, jetzt hat er mich auch erschossen, weil ich nach unten geschossen. Alter, da haben aber auch fünf Leute neben uns herum, Leute. Tu sie alle weg! Wo hinten? Fast. Ja, holen wir uns C zurück, hätte ich vorgeschlagen. einer vor mir steht, oder? Lebe, Birger, lebe. Nicht sterben. Jetzt geht, ich versuch mich bloß ins... Oh Gott, mein Brot-Aim! Ich wollt die ritzen, das hätt ich schon wieder nicht tun sollen. Jetzt mal, wenn ich den scheiß Medic spiel, dann charge ich in den Haufen rein wie der letzte Trottel. Und sterben dust du noch. Und das war nicht nett. Oh Gott, wo bin ich jetzt gespawnt? Was hab ich denn jetzt da? Ah ja. Wer hat denn die Leiter aufgestellt? Oh ja, komplett voll. Das war der Hausmeisterflasch. Sind wir aber eigentlich eh ganz gut dabei. Ich schau, dass ich mal zu dir komm, Herr Flaschelsen. Ich versteh die Map einfach nicht. Ich lauf einfach irgendwo rein, schau mich um und stirb. Oh, geh schon. Wo? Ich bin schon hier drüber. War er wenigstens grün? War's ein Find? War's ein Find-Shotgun? War er nicht. Ist irgendwie jetzt viel schneller bei E, wie ich das bin. Gefällt mir nicht. Ja, also ich bin bei E gespawnt. Über uns. Ja, vor uns auch. Da rechts am Liegen bleiben! Da liegt einer! Wo liegt einer? Wahnsinnig! Ich seh ihn nicht! Alter, da hinter mir sind fünf Mann, Alter. Ich seh ihn einfach nicht, da hab ich gar keiner gewinnt. Da hab gar keiner gewinnt. E gehört uns schon wieder. Easy going. Nur mit Ronny jetzt mal Blitz Trophy. Aber wo muss ich jetzt hin? Ich check überhaupt nichts. Ja, irgendwie. Bertha. Da ist der Mike, dem geht's aber genauso wie mir, darum. Ich kenn mich noch weniger aus wie du. Mike noch. Was ist das? Nicht so schlecht. Herr Downlimit, mir ist wieder ein Zwiegel 50. Schreibt die Deep mit, keiner. Heute ist topfreie Zone. Absolut topfrei. Heute ist okay, dann zieh ich mein T-Shirt wieder an. Machen wir weiter! Komm mal da hoch. Komm schon! Ich wünschte, ich hätte eine Leiter. Aber ich hab keine. Ja, natürlich kommst du von unten raus, du Huren. Und ich hab noch mit der Granate erwischt. Aufgebaut. Ha! Surprise, Leiter von hinten. Wie flüssig ist denn der Stream? Ist wirklich einigermaßen, ich warne euch, ich schau mir das nachher selber an. Und das, wenn er ausschaut, wie es ich gerade angeschaut hab, dann hab ich die Bestätigung, ich kann hier wirklich tun, was ich will. Es ist quasi alles wurscht. Wieder geht der Mike. Ja, sehr schlecht. Ja, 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 ja. Schaff's. Warte, schon wieder alle. Oh nein. Die Granaten frisst du noch, du Hurensohn. Na, doch nicht. Soweit schaut's gut aus, läuft gut, tipptopp, passt schon so, flüssig wie Freitagabend. Das war aber dann extrem flüssig. Das glaub ich dir nicht. Ich bin da. Ich bin da, das ist wichtig. Dann verlieren wir A, oder? Nein, den nicht. Wo bin ich? Warum steht da Klavier? Ich kenn mich nicht mehr aus. Ah, wir sind. Ey, lol, hat uns der jetzt alle geholt? Nein, der hat nur mich geholt. Nur die Noobs hat er abgestaubt. Ja. Die hol ich noch einmal. Hey, ich hab die auch geholt. Außerdem war der Flasch auch dabei. Du warst nicht allein, Mann. Ah, die Leiter ist wirklich lustig. Das mit der Leiter ist echt cool. Einfach Granaten rein. Ich bin so froh, dass die den Scheiß mit Schimmel da im Eck hinten. Oh. Nur, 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 nur. Ah, stehen Sie auf! Oh. Das Flötenfett hat mich gekillt. Was ist Flötenfett? Flötenfett. Ja, das war schon aber geil. Jetzt noch mit Klöten oder Flöten? Flöten. Flötenfett. Der Flötenschlupf fängt an. Erstmal in die Fresse ballern. So nicht, mein Freund. Warte, bin ich da allein? Nochmal in die Fresse ballern. Ich bin irgendwo über dir. Ich muss mich jetzt erstmal heilen. Wir haben da komplett verkehrt, da ist ja nichts los. Es hat so Map Edge. Eh, Ist das Wo gehn mer hin? Gehn mer Richtung E, ja. Wir haben da unseren Häuserkampf geliefert, der total sinnlos war. Scheiße. So, jemand ein komplettes Magazin hinterhergeschossen. Ja, und mich kriegt er auch noch. Hinter uns. Jetzt tut er mich nochmal weg, der Huren. Wieso bringt denn den da im Eck keiner um? Ja. Schreiben so viel, die Map ist scheiße, aber für Infanterie-Map find ich's gar nicht so schlecht. Ist halt eine Infanterie-Map. Ah, hat was. Ja, das Ding ist halt, wenn ich Conquest spielen will, dann will ich Conquest spielen. Ich lass mir eigentlich, wenn's so eine Infanterie-Map gibt, weil früher das Metro, ne, das war Infanterie only, die war aber sauber aufgebaut als Infanterie-Map und nicht dieser Hast du schon nicht ganz unrecht, ja. Du hast aber Metro ein bissel falsch in Erinnerung, weil der einzige Infanterieteil war ja unterirdisch, aber oben hat's ja auch eine ganze Map gegeben mit Panzer und Autos. Stimmt auch wieder, ja. Nur da war halt keiner, weil die alle unten im Tunnel waren. Aber irgendwo kann ich's auch verstehen, was ich da so ein bissel für eine Vermutung hab. Man schießt ja doch sehr deutlich in Richtung Call of Duty. Siehe Trailer et cetera. Dass da Infanterie-Maps dabei ist, das ist ja klar. Tät ich wahrscheinlich nicht anders machen. Aber was ich gern hätt, ist, dass man bestimmte Maps abwählen kann. Das wär toll. Oh, Liberation Peak. Jetzt kann man prüfen, ob der Heli jetzt geht. Oh, probieren wir's. Ja, Freunde der Sonne, müsst ihr mir einen Heli auswählen. Ich müsste da eigentlich erst mal einen Loadout ändern, aber das geht ja nie. Es geht nur jetzt. Jetzt hast du ein paar Sekunden Zeit dafür. Ja, nein, aber wenn du im Loadout drin bist, dann schmeißen sie dich nimmer aus, gell? Hab ich das Gefühl. Das bleibt jetzt. Call of Duty ist aber immer noch mehr Chaos als Battlefield 6, finde ich zumindest. Ja, mögliche Call of Duty Maps sind ja viel kleiner. Steht Heli. Steht der Heli? Da steht er, ja. Lauf, ja, das ist die Beta-Map, von dem werden wir nicht kriegen, das riech ich bis daher. Ja, der ist schnell. Ja, ich sitz mit dem Panzer und schieß so umeinander. Ja, jetzt bin ich sein Gunner. Peng, peng! Ja, echt jetzt mal starten oder nicht? Was tust denn du? Welcher Vollmongo sitzt denn da wieder in dem Panzer drin? Bist du besoffen? Was ist mit dir? Er hat, dass sein Kollege als Gunner reinkommt. Geh ja nicht raus. Ja. Oh, ich hab da Zielmarkierer. Was kann der Zielmarkierer? Jetzt hockst du drin. Ja, ja. Wie sieht's das aus, das sag ich dir. Ja, passt, ich fahr mit, jetzt ist kein Bomben mehr da. Uh, Gegner-Heli. Jetzt los, oder wer? Und ich darf laufen. Gegner-Heli to your face! Wo ist der Gegner-Heli? Ich hab so. Ja. Kann ich nicht sehen. Oh, der Mensch. Oh, der Gegner-Heli weiß, was er tut. Das seh ich von da. Ja, lass mich sterben, dann nimm ich einen anderen, oder? Ja, genau, ich schieß dir mit dem Panzer MG in den Kopf und du rennst umeinander. Ist klar. Sag mal, wo schießt denn das MG? Bist du Psycho? Oh, der Heli schießt. Oh, der gefällt mir gut, oder? Ich glaube, der von alle auf Anti umsatteln, oder? Ich spiel jetzt dann Anti, ja, auf alle Fälle. Gut, ich hab einen Tank gefunden. Ich bin zufrieden. Du hast auf alle Fälle jede Menge zu tun. Fliegt immer was um. Ich kann jetzt quasi mein Heli-Loadout nicht. Oh mein Gott! So, warum genau bleibt der einfach vorm Tank stehen? Was haben wir da wieder? Was ist denn das wieder für ein Spackenverein? Ah, ja, okay, da steht er lieber. Oh, zeig mit dem Heli zerrissen, oder was? Ja, ja, der ist irgendein Scheißdreck geflogen. Aber ich kann. Dampfler, ich mach deinen Gunner! Peng, peng! Nicht. Ich weiß nicht, wo der andere Tank hier ist. Der lebt noch. Der ist irgendwo zurück. Das ist doch totaler Scheißdreck. Alter, die Leute mit dem Ding treffen ist wirklich. Heli hat gut Damage. Ja, ich weiß nicht, wo der Heli ist, ich seh ihn nicht. Ich fahr jetzt einfach mal viere. Dung, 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 dung. Hat's zerbröselt? Ich weiß nicht, ob er hier ist, ich hab nachgeschossen. Ja, ja, doch, doch, doch. Mir gefällt das grad gar nicht, wo wir da stehen. Nein, mir eigentlich auch nicht so gut. Oh! Ja, genau deswegen. Oh, der Drecks. Ich hab ihm ein paar nachgepimmelt. Der Gegner-Heli weiß, was er tut. Das siehst du sofort am Ja, das ist, ja. Der weiß wirklich, was er tut, weil er da sehr niedrig fliegt, wenn ich nachschieße. Don't, don't, don't. Ja, aber ich Ah, ja, das war knapp. Versuchen aus dem Leben zum. Hinter uns Heli! Ich seh ihn schon, ich seh ihn schon. Ich schau nur auf den Heli. Oh, ouch. Ich hab Probleme. Ich hab Probleme. Wir haben Probleme, ja, das wird's gleich gewesen sein. Tschüss. Ich steig aus. Okay, bye. Ah, ich hab ihn! Wie ist es vorbei, Birger? Hä? Wenn der net... Was? Birger, du übernimmst. Das ist mir zu unsicher. Was, ich übernimm? Ja, dann fahr ich. Ja, Scheiße, bin ich mich da. Ja, ich wollt den Panzer richten. Scheiße. Verdammt nochmal, oh, leck, hab ich den anderen jetzt unterm Vollsprint weg da. Das war ein schöner Headshot. Nehmen. Ja, dann. Oder Heli ist wieder kaputt. Steigen wir mal. Ja, weil nur Kacknoobs als Pilot reingängen. Oh, warst du Pilot oder warst du? Ja. Eben nicht. Ach so. Ah, schad. Alter, ich fahr einfach wieder. Ja. Hauptsache der Blue Hawk steht einfach nur dumm umeinander, das ist wichtig. Ja, jetzt probieren wir mal ein bisschen so Gunplay einfach. Einfach mal ein bisschen Gunplay, ein bisschen den Helikopter-Seppen außerballern, warum nicht? So, wo sind überhaupt Gegner? Wo ist denn. Oh shit. Kontakt! Feindliche Infanterie! Da mag ich nicht sein. Da mag ich, das ist nicht mein Platz. Nein, da mag ich. Au, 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 au! Ja, genau. Ich weiß nicht, wie genau, dass ich nur auf deinen Kopf aufzielen muss, aber du wirst das schon wissen. Sally schreibt: Net Heli, ich fühl mich schon besoffen. Schau dir die Gegnertickets an, ihr habt anscheinend schon gewonnen. Was haben wir? Wieso haben wir schon gewonnen? Ganz im Gegenteil. Ich wollt grad sagen, das schaut ganz schlecht aus. Ganz, fühlt sich nicht gut an, sagen wir's so. Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Ja, da herumstehen ist auch eine ganz furchtbar gute Idee. Doch bei dir im Stream wird null angezeigt bei den Gegnern. Ja, ja, bei mir wird null angezeigt. Aber es fühlt sich nicht so an. Oh nein! Nein, nein, nein! Lass mich naladen! Überleben wir. Ah, leck, Alter, die R-Typen wollen wissen, was deren. Ja, kannst ja, so ich kann den Heli gar nicht anvisieren, Alter, keine Chance. Komm, snipe nochmal um. Komm, was? Was? Ja, da steht ein Panzer, lol. Okay, kann man so machen. Birger, die Ticketanzeige ist verbuggt, es zieht bei den Gegnern keine Tickets ab. Ah ja. Das erklärt einiges. Es ist aber so, ich schau nie auf die Tickets. Und ist nur bei mir. 680, 680, 950. Ja. Das Problem ist, es zieht halt nur bei uns gefühlt Tickets ab. Na, bei mir steht halt einfach null. Ah, scheiße. Gehen wir jetzt da hin. Da die Runden. Ja, mei, manchmal kriegst du aufs Maul, manchmal fast drüber. Fix drauf, wenn gestorben sind. Spawn mal auf E und geh auf D. Jetzt hab ich grad gemeint, dass ich mit einem Schuss zwei Leute gekillt hätte, dann hätt's mich zerrissen. Oh, der Tanky Boy kommt. Hat dir der mit dem Tank gerade einen Headshot gegeben, Flasch? Aber ist das richtig? Ja, ja, das ist richtig, ja. Rot ein! Oh, no, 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 no! Kommen Sie auf Bruder. Jetzt kommt der Panzer von hinten. Wieso, welcher Panzer auf diesem Planeten fährt denn 8 Kilometer da rundum, dass er einen Typ da schießen kann? Ich tat das. Ja, ja. Aus Prinzip. Nein, sag ich da, nein! Jetzt messert. Was tut denn der Anypaper da hinten? Ich mach mal seinen Gunner. Okay, das war eine richtig gute Idee, seinen Gunner zu machen. Oh, jetzt sind wir wieder da. So, wir gehen hin. Nein, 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 nein. Ich hab das Gefühl, unseren Heli zerreißt schon. Oh, leck. Haben die Gunner eigentlich alle Panzerschock genommen? Wieso treffen denn die alle so gut? Ich hab generell das Gefühl, dass das ganze Gegnerteam nur aus absoluten Schwitzer besteht. Ah, ich komm auf die Welt und irgendein Fliegerscheiß. Was ist denn? Schau dir mal das an. Warum haben mich da zwei mit Ziel erfasst in meiner Ansicht drin? Kann mir das jemand erklären? Ich bin Sniper, hallo? Nein, das ist, wenn der Heli die Ding markiert. Die haben so Spotmarker zu markieren. Ja, genau, deine Mutter, mein Freund. Mein Gott, Alter, ich hab ein dermaßenes Hurensohn-Aim beieinander, dass es spät ist. Muni, glaub ich. Die gute, die Dreier Muni. Probier's nochmal von da oben, weil es das nicht gibt da. Oh mein Gott, Alter, der Heli. Was is mit dem? Ey, Alter, ohne Scheiß, der Heli is Wahnsinn. Kann der Heli-Pilot bitte sein Anime-Bodypillow mal auf die Seit legen und zum Schwitzen aufhören? Sniper und Close Combat is halt einfach nicht so, is nicht sehr effektiv. Er nimmt halt noch Anti-Air mit. Da, Pussy Power ist da. Ja, ich versuch's ja. Ja, aber bei uns. Wenn ich Anti-Air mitnehme, kommt der Panzer wieder von hinten. Super, fickt mich der weg. So. Können wir jetzt da irgendwie, irgendwo, darf ich da mal Gegner sehen, die nicht in meinem Gesicht wohnen? Das wär geil. Ja, jetzt mal geschwind nicht nein sagen. Ja, freilich fahrt der. Kotzt mich doch mal. Herr Riese-Mike, wieso steht es eigentlich 45 zu 0, wenn wir's gerade erklärt haben, die Anzeige ist verbuggt? Ich glaub, dass da ein bisschen mehr verbuggt ist, was die Anzeige betrifft. Weil wir gut sind. Lieg halt einfach. Weil die gut sind. Ja, die Gegner sind einfach gut. Hilft nicht. Lampe, stirbst du grad? Ich seh grad auch keine Infanterie mehr am Anfang. Gefühlt sind da bloß noch Panzer und scheiß Raketenflieger unterwegs. Wo, Spawn Heli? Ja, der Spawn in 20. Ja. Wo? Wo sind denn unsere Tanks? Warum haben wir keine Tanks nicht? So. One. Ja, finally! Finally! Dankeschön, Spey! Sie haben irgendjemanden erschießen dürfen da. Jetzt kommt gleich wieder der Panzer und steckt mir seine reale. Oh, shit. Hoppen, Flash. Ah, ja. Aber ich lass die fliegen, gell, weil sonst stürzen wir gleich nächsten Pfosten rein. Warum genau? Sehr gut. Steh dich an, du Huren! So, was hab ich noch? Maschinenkanonen? Oh ja, oh, oh, oh. Was? Alter, und da rappelt schon wie Scheiße, du. Mir ist jetzt schon schlecht. So, wo bin ich? So, wieder. Alter, was sind das für Raketen? Wo sind die? Wo ich bin. Boden, Luft, Boden ist das, was du da hast. Ach du Scheiße, da hinten stehen soll. Ja genau, warum der Schuss nicht reingeht, das weiß kein Mensch. Möchtest mich du verarschen? Alter, wie lange brauchen die Raketen zum Ballern? Das ist ja alles klar, ich weiß nicht, wie genau, dass ich noch auf die Gegner zielen muss, aber wird schon seine Richtigkeit haben. Probieren wir jetzt sofort nochmal. Oh shit, da kann ich nicht rausgehen. Außerhalb unseres Operationsraums. Ja, ich komm mit diesen Raketen nicht klar. Oh je. Panzer! Ah. Flash! Schuss dran! Ja, schieß sie doch! Ich wollte noch stehen. Ja, wie die immer ständig im Boden drin stehen. Herr Sprengi, von der Position hab ich in der Beta auch furchtbar oft aufgesniped. Das hab ich in der Beta auch nicht machen müssen. Habt ihr? Ist kein bloß im Heli, oder? Nein. Jetfliegen, das ist nichts für mich. Ah, so funktionieren die Raketen. Wo ist der Panzer, der mich gleich wieder komplett zerfickt? Oh no. Wo bist du hin? Das hat so einen sauren roten Druck. Ich weiß nicht, was das war. Vielleicht nicht. Aber das ist ja das, wenn unsere Infanterie einfach kein Anti-Air nicht mitnimmt. Fast. Ja, ich switch jetzt auf mein Anti-Air. Aber ich geh jetzt bissel noch mehr Bier. Sollen wir mal Anti-Air probieren? Wer hat denn das von Haus aus? Der Pio. Ja, aber musst, ja, aber nein, musst umstellen. Der hat nur Boden von Haus aus dabei. Was, der Gnerz? Stimmt, warum sagst du eigentlich Sprengi? Das ist doch total verkehrt. Das ist der Gnerz. Ich Gnerz. So, ist das da jetzt Boden oder was? Wo renn ich auch schon wieder umeinander und wundert mich dann, dass ich stirb. Jetzt sind natürlich Tanks weg wahrscheinlich, oder? Ich seh zumindest keinen mehr. Alles klar. Weiß net, uff dene großen Maps geht aber dann das Teamplay komplett verloren. Aber halt komplett. Kein Mensch weiß, wo überhaupt irgendjemand, jeder rennt irgendwo umeinander. Das ist immer das Gleiche. Immer wenn ich mich noch weil ich muss Anti-Air mitnehmen. Oder mir aufklauben. Oder auch nicht. Oder auch nicht. Oder auch nicht. Oh, beim Flasch ist was, so Flasch kann man einsteigen, hab ich gehört. Steig ich doch direkt einmal ein. Achtung, Leute, Augen zumachen. Wird euch wieder schlecht. Jacqueline, sonst kotzt du wieder. Aus dem Leben gepfriemelt. Schön in der Schneise ab nach Hause. Oh, ich glaub, der Chat verfolgt uns. Bin mir nicht sicher. Ah, direkt über uns. Über uns. Jetzt hat er uns. Was? Was? Ist der jetzt durch uns durchgeflogen? Nein, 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 nein. Tatsächlich einer mit der Tow-Raketen weg. Mit der Lenkraketen haben sie uns weggenommen. Ja, ist doch jetzt ein verschissener Ernst, oder? Der ist unten vorbei, da bin ich so schnell rausgeflogen jetzt. Ja, wieder ausgeschossen. Ja, geht noch. Ich weiß aber auch nicht, wo wie viele Punkte sind. Es steht 220 zu 790. Seh ich gar nix. Ich kann nix mehr da. Also, wir kriegen volle Kanone aufs Maul. Ja, dann warte ich im Hauptmenü schnell. Wir kriegen volle Kanone aufs Maul. Durch ist, oder? Also zwecks meiner können wir auch aus der Runde rausgehen, weil ich muss ja eh das Heli-Loadout mal ändern. Ja. Ich mein, jetzt haben wir fast hier, jetzt die Punkte mag ich schon noch mitnehmen. Das war jetzt eine total verschwendende halbe Stunde gewesen. Jetzt pass auf, 3000 Punkte gehen. Ist mir egal. Gut, ich krieg wahrscheinlich sowieso keine Punkte, weil ich genau, ich hab 716. So, das Spiel hat nie stattgefunden, gehen wir aus, zurück, beenden, was? Was für Spiel, oder? Oh, leave to menu, ne? Ja, ja, alle raus. Minecraft? Das ist dumm, dass ich kein Vehicle Loadout ändern kann während Map Change. Apropos Loadout, kann ich da jetzt an der M4 schon ein bissel mehr ausbauen? Das wär mal ganz nett. Anpassen, haben wir schon einen neuen Griff? Nö. Wo seh ich da meine Stufen? Stufe 5, das ist ja gar nix. Scharfschützengewehr. Na, stopp, falsch. Hier rum, hier rum. Oh, kurzer Lauf, ne? Anpassen. Hast du für die M4 das 1,5-fach-Scope schon, Birger? 1,75er? Nein, ich hab M4 erst auf Level 5 oder so, ich hab's noch nicht freigespielt. Wo sieh ich das? Ist das oben rechts, die Zahl? Nein. 6 hab ich, okay. Rechts bei den ganzen Stats und rechts drüber steht dann, was für ein Ding das ist. Ja, fürs Snipergerät hab ich auch noch nicht wirklich was freigeschaltet. Aber die letzte Runde hab ich auch nichts zerrissen. Da hab ich auch nichts zerrissen. Was für letzte Runden? Was für letzte Runden? Für letzte Runden, ich würd sagen, der Mich fragt, was sagst bis jetzt? Was sagt's denn ihr drei bis jetzt? Ja, geht schon. Also, ist halt Day One. Wenn wir warten. Ja. Also ganz ehrlich, für ein EA-Spiel und vor allem für einen Battlefield-Launch, glaube ich, ist es der beste Launch, den sie je hingelegt haben. Weil die Server gehen. Das wundert mich ehrlich gesagt am allermeisten. Mein Spiel ist noch nicht abgekackt, mich hat's noch nicht aus dem Spiel rausgeworfen, die Server haben noch nicht abgekackt. Es läuft eigentlich alles recht flüssig. Mein PC blast wie Scheiße, aber gut, das liegt am Spiel selber. Also, ich bin eigentlich relativ zufrieden, das passt schon. Bin aber, PC geht eigentlich. Also, denk mir jetzt grad noch nix mit dem PC. Simato, nein, ich hab nicht die große Edition gekauft, ich hab ganz normale Edition. Verschrei's nicht. Ja, bei mir ist dauerhaft auf 96 Prozent GPU, also. Ja, ich hab vorher, gut. Ich hab vorher auch mal, hab ich Info mitlaufen lassen und meine CPU ist gerne mal bei 100 Grad. Das mag er nicht so gern. CPU geht bei mir, die dümpelt so auf 75. Weiß nicht, was da los ist. Also zwecks meiner können wir wieder rein. Dann gehen wir rein. Dann haben wir eh noch eine Runde. Wie viele Runden haben wir jetzt da? Drei und es ist 9:45, möchtest du mich verarschen? Ja, so eine halbe, dreiviertel Stunde pro Runde, ja. Ja, ja. Dann stinkt das eventuell nach der vorletzten oder letzten Runde, weiß ich noch nicht. Ich find, mir sollten noch auf jeden Fall eine Runde Rush spielen. Damit mir wirklich Ja, jeden Modus. Oh, wir waren mit dem Squad Rush, gibt's net, ne? Oh, Mister Flash, das stinkt nach Helikopterfliegen. Oh ja, ich war jetzt drin und die sauberen Rocket Pods, da macht's tschu, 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 tschu. Tschu, tschu, Motherfucker. Ja, Freunde, ihr müsst euch leider noch mehr Helikopterspiel anschauen, hilft net. Herr Foxler, Kuss auf die Nuss, ich hab die komplett übersehen. Stream, größtenteils 60 FPS, keine merklichen Einbrüche, hin und wieder kurze Ruckler, die nicht sonderlich auffallen, Bitrate jedoch manchmal etwas variabel. Stream Things. Ja gut, dann passt's eigentlich eh ganz gut. Dir vertraue ich, du weißt, von was du redst. Herr Luxor, merci für den Zwickel. Wissen wir schon, ob wir uns bei der Gegnerbase heilen? Ja, das hätt ma grad außerfinden können, das war nämlich die Map in der Beta. Aber ich weiß leider nicht. Wo ist denn der scheiß Heli? Ja, Panzer. Mike, einsteigen. Ich bin jetzt einfach in irgendeinen Panzer eingestiegen, weil ich den Heli nicht sehe. Ja, du huckst bei mir drin. Ich häng hinten dran. Es gibt keinen Heli. Ja, der spawnt, glaub ich, erst, oder? Der hat spawnt. Die Sniper-Klasse ist so nutzlos, finde ich nicht, weil das Spawn-Beacon-Item ist ziemlich geil. Das, glaub ich, hat nur der Sniper. Haben sie jetzt noch nicht zum Assault rüber da? Weil das Das hab ich auch gehört, aber ich hab nicht nachgeschaut. Was ist mit den Leuten? Angriff auf das markierte Ziel. Schnell noch in C! Schnell noch Punkte mitnehmen! Schnell! Nein! Sprint! Ja! Ist jetzt unter unserer Kontrolle. Gehen wir hin, ich weiß es auch nicht. Helikopter runnerballern. Das ist eigentlich das Sinnvollste auf der Map. Ich baller grad schon Helikopter. Oh, da ist er. Du, das macht ja ganz viel Schaden. Geflared. Warum hat der Feind einen Helikopter und ich nicht? Nein, ich hab noch. Okay, der hat Zeit. Ich hab wieder geschossen. Aua. Kommt von frontal vor uns. Und nochmal eine. Nein, ich hab Abwehr. Da unten. Na? Ja, auf B ist auch schon was drauf. Da funktioniert der Zoom im Übrigen. Also ich bin vorher als Gunner drin gesessen, ich weiß nicht, was du meinst. Über uns? Das hab ich doch. Shit. Was über uns? Also ich hab als Gunner auch keine Probleme. Ja, ja, bei mir hat das Vollgas umeinander gespackt. Bei mir hat aber die Karten auch schon mal rumgespackt. Vielleicht sollte ich einfach mal das Spiel neu starten, dann später, dann machen wir noch am Stream. Das passt schon. Ich weiß nicht, auf was du da schießt, aber. Rechts außen ist ein Tank, den holen wir uns. Dem kann ich nichts tun. Das ist eine Luftabwehr, die müssen wir wegmachen. Die holen wir uns. Der kann uns auch nicht viel tun. Ich schau ein wenig rundum. Die wundern, ich fahr ein bisschen raus. Ich seh en Scheißdreck hier drin. Ich weiß ja gar nicht so richtig, gegen was meine Kanone sein soll. Infanterie. Links. Triff ich genau gar nichts mit dem Ding. Mich eigentlich nur die Luftabwehr da unten. Da versteckt. Ich schau, dass ich die Infanterie so gut wie halt, wie es irgendwie geht, aber. Ja. Wir fahren jetzt in die Halle rein, okay? Ich hab die schon, ich hör die schon trapsen, ja, ja. Okay, hab zwei. Ich seh en Scheißdreck. Direkt neben uns. Ja, nicht. Hab noch einen. Oh shit. Sonst seh ich nix. Ich weiß nicht, wo die Luftabwehr hier ist. Ah, da kommt der Flash. Mine deaktivieren? Wie kann ich eine Mine deaktivieren? Wenn vor uns eine Mine ist und die auf dem Boden liegt, kannst du so Täuschkörper absetzen, die wo die Mine zerstört. Kann aber einfach. Oh, oh, oh! Nein. Da schießt der Tank auf uns. Von oben. Was bist du für ein Klasse, Birger? Medic. Oh, Scheiße. Okay, dann tauschen wir Rolle, ich heil, aber wir fahren zuerst mal. Fahren wir irgendwo weg, das überleben wir schon. In die Halle. Ich hab gerade die Raketenseppen-Typen hab ich gerade alle erschossen. Gut. Schaut sich gut aus. Wir tauschen, weil dann kannst du schießen. Birger, wir tauschen. Warum? Ich steig aus, du drückst F1. Ja, weil ich reparieren kann zum Aussteigen. Okay. Gut. Das ist nämlich schon passiert. Panzersteuerung, keine Ahnung. Achtung, die Gegenseite kontrolliert jetzt mehr Einsatzziele. Da kommen wir jetzt da mal auf D rein. Ja. Die Gegenseite liegt vorne. Wir müssen zurückschlagen. Die Waffe ist halt echt zum Kotzen. Da hinter uns. Scheiße. Nein, nicht. Ich seh, ich komm überhaupt nicht. Der Panzer fahren ist nix für mich, steig ein. Ja, ich muss dich richten. Es hilft nix. Ach so. Na gut. Du musst da jetzt durch. Wenn du das sagst. Du, was war denn das wieder? Oben. Ich check aber nicht, wo die Leute alle herkommen. Überall. Schießen wir einfach mal das Haus weg. Jetzt hat er verstanden, wie Panzerfahren funktioniert. Weg mit dem Haus! So, die haben wir, oder? Uh, da ist was! Sehr schön. Dann machen wir das halt so. Wir haben Panzer, Panzer unterhalb von E. Raketen bereit machen! Wo ist denn E? Ah, ich glaub, ich seh's. Siehst, ne? Der ist fast hier. Nein, den Tank seh ich nicht. Den seh ich. Jetzt fahrt er auch grad um den Stor um. Das scheiß Sniper-Ding bringt genau gar nichts. Alter, die Waffe ist aus Plastik, die hilft genau nichts. Ich seh en Scheißdreck. Gibt's da bloß oa Zoom-Stufen des Todes, oder was? Da hinten hockt der Sniper, da hinten hockt der Sniper. Das ist mir jetzt wurscht, ich fahr da rein. Du, was sitzt in dem Panzer drin? Wir haben Einsatzziel Bravo freigekämpft. Rein in die gute Stube. Seh schon, seh schon. Ja, genau, die scheiß Raketen waren schon. Tank vor uns, Tank vor uns. Und Tank. So, ja, dann nimmst du halt den. Hat Hit, ist down. Oben. Jawohl. Scheiß Sniper da oben aus seinem Bunker rausballern, weil jetzt klangt's mir. Warte mal, stopp! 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 Ich bin voll mit Schoki. Wieso ist das so voll? Oh, hinter uns ein Panzer, oder was? Kommt ein Auto runter. Dann fahr mal weiter rechts vor, den triff ich nicht, den triff ich nicht, den triff ich nicht. Drei kannst Raketen abwehren. Ich hab Gegenmaßnahmen ergriffen. Sehr gut. Mensch, das ist ja richtig. Oh, da kommt nochmal was, da kommt nochmal was. Ja. Oh, ist der Flieger. Stopp, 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 stopp. Der hat's ja gar nicht erwischt, hä? Ich versteck mich da. Oh. Ich weiß nicht, was du machst, aber mich trifft irgendwie keiner. Aber wen soll's denn? Ich versuch den Fallschirmidioten da zum Killen. So, kann man da irgendwie zoomen? Jawohl, Heli runter. Oh. Zoom-Stufe muss erst freischalten, glaub ich. Okay. Irgendwas hat da grad volle Kanone einer gerotzt. Jetzt hat der. Ja, super. Ich seh das schon. Max, Kuss auf die Nuss. Welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Max. Max, merci für den Zwickel. Schluss mit der Rumdonaterei, kann ich nicht aufpassen. Ich bin hochkonzentriert. Ich bin stets bemüht. Aber Panzer fahren ist wirklich nix für mich. Da sitz ich lieber in der Dings drin. Da, ich sitz mich zum Flasch rein. Da sitz ich mich rein. Was ist da los? Das ist eine gute Idee. Aber Dampfler, this was a good job. Gehört auch einmal gesagt. Peng, peng. So, in die Fahrzeuge funktioniert der gar nicht. Was machen wir da eigentlich? Hat einen Bumm gemacht. Okay, jetzt mal gehaut. Medic. Die Sachen bleiben aber auch immer genau so stehen. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Charlie an. Die Gegenseite ist immer noch im Vorteil. Da, Heli haben wir geschossen. Was denn, der Batzen, Heli? Ja, ja. Oh mein Gott, ich mag da nicht herum sein. Oh, leck. Feindlicher Angriff auf Echo bestätigt. Ich glaub, am Dach ist was. Also C wieder, ne, zwischen die ganzen Röhren sitzen ungefähr acht Leute. Wir brauchen Angriffsunterstützung. Ja, da wird einer gesniped. Oh, ich glaub, gegenüber von uns von wütende Tanks haben wir. Feindliche Einheiten Oh, ich war ein Schuss zu langsam. Hab daneben verkackt. Is da auf B noch viel los? Wo kommst denn du jetzt her? B, halt. Links, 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 hinter der Mauer. Machen wir die Mauer da links weg. So, easy. Easy. Easy, easy, easy. Brauchst du Reparaturflasche oder geht's? Grad sind wir voll, ne? Aber wir fahren jetzt auf A ein, von daher. Ja, ich bin mit euch. Kommt der Tank auf A? Kommt der Tank. Oh, wir haben einen Sandwich-Tank. Tank Sandwich, no! We're getting fucked. Scheiße, dann Gegner, ah, Gegner links vor euch an, überall. Fahrt zurück, so gut es geht. Ja, der Panzer fährt uns einfach noch. Schade. Gut, geil, nein, oder nicht? Der Witz is halt, und ich versteh's nicht so ganz, wir haben keinen Heli nicht. Ich geh jetzt da mal mit dem Dampfer mit, machen wir Infantry Squad. Ja, ganz auf der anderen Seite von dem scheiß Trailer. Drei Leute mindestens. Oh, Birger liegt. Ja, der Infantry Squad hat sich gerade in Luft aufgelöst. Du hast die in Luft aufgelöst. Ja. Oh Gott, der Tank kommt. Lauf! Ja, ich seh's. Ich weiß nicht, wo wir hingehen. Ja, einmal mit Panzer rum irgendwie, oder? Zweiter Hit. Oder ja, auch ein Ich glaub, ich bin schon wieder zusammen, wenn ich die Berge. Gegenseite ist immer noch im Vorteil. Schlagt zurück und übernehmt die Kontrolle. Der schießt zurück, du Schwein! Der kann nicht sein, in meine Minen reinfahren. Schießt er zurück. Ja, sag einmal. Meine Damen und Herren, ich brauche ein größeres Magazin. Nix. Ich brauch mal Healing. Okay. Ich muss mal schnell aufladen, damit ich wieder Schuss hab. Wir verlieren mal A. Ein Wunder, dass wir's überhaupt gekriegt haben. Ach, da am Eck sitzen sie alle, die kleinen Scheißzigeuner. Wo denn? Okay. Ich hab mich einfach gekillt. Nochmal mit Gefühl. Einsatzziel markiert. Wir brauchen eure Unterstützung im Angriff. Flash, bleiben wir liegen da oben. Wer hat denn die da wieder runtergeschossen, ne? Der Mensch. Der Tank. Achso. Ja, das macht Sinn. Oh, doch. Der Tank. Machen wir weiter! Sieh nicht. Hat noch eine. Einsatzziel Alpha ist unter Ich seh den scheiß Tank nicht. Irgendwo da auf Ping ist das. Oh, ja, da sitzen Leute zwischen die. Wo ist er? Ja, hinter dem Gebäude vor A. Jetzt wird der revived. Zwei Autos an die Welt, zwei Autos. Bleiben wir mal da, bleiben wir mal da liegen. Zwei Leute. Komm schon! Wo liegen Leute? Hui! Wo liegen Leute? Na, jetzt haben wir den Panzer. Panzer hinten links. Trailer. Der hat aber ganz gut liegen da. Mein Gott, Alter. Das ist schon sehr interessant, wie dermaßen gut, dass die mit den scheiß Tanks treffen. Das ist ein Wahnsinn. Ich will hier! Die eine Spur ist meine und die Schleifspur, die ist deine. Ist der Tank immer noch da? Ja. Ja, ist er. Ich hab ihn gefunden. Ich hab ihn gefunden. Oder ein Popo-Schuss. Nein, das war straight ins Gelege. Herr Razy, nein, heute ist nicht Open End. Verzeih ich euch dann schon, warum. Oh je. Oh, Tank kommt wieder. Ich hab den Medizinkasten ausgeworfen, Flash. Wir tun, was wir können. Na, da geh ich nicht noch. Nein, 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 da geh ich nicht noch. Das ist nichts für mich. Aber A kriegen sie so halt auch nicht. Der Panzer hat mich gesehen. Kann mir jetzt trotzdem mal irgendeiner erklären, warum der Gegner einen Kampfhelikopter hat und wir nicht? Achtung! Macht das irgendwie Sinn? Was, ein Kampfheli? Ja. Aber da müssen wir doch mehr haben. Nein, haben wir nicht. Das macht jetzt nicht so viel Sinn. Wir haben die Kontrolle über Bravo verloren. So, nu steh ich aber da am Gegner-Spawn und weiß nicht, was ich tun soll. Ja, ich hab mich gesehen. Ja, okay. Feindlicher Panzer geortet! Ja, A kommt nichts mehr, dafür haben wir aber auch alles andere verloren, was da ist. Alles. Ich hab den Tank auf A gemacht. Jetzt gucken wir zurück auf B. Müssen wir fast. Scheiß auf A, weil das ist direkt vor einem HQ. Ja, dann gehen wir wieder auf B rein. Oh Gott. Alter, wie schnell schießt denn der mit seiner M4? Angriff an markiertem Einsatzziel. Was hat denn da jetzt auf mich geschossen? Da ist kein Mensch. Einsatzziel Bravo ist wieder neutral. Brauch Support auf B. Ohne Scheiß, das macht mich fertig, wenn ich irgendjemandem, ich geb ihm ein, zwei Hits, geb ihm einen Headshot und er stirbt nicht. Das macht mich narrisch. Ja, und dann schimmelt er da hinten im Eck umeinander und wichst sich einen, das Hurenkind, das Kreislige. Wo liegt er? Oh, auch von rechts unten. Ach komm. Nee. Nee. Und für genau das werden Spawn Beacons geil. Da kannst du dann immer von der anderen Seite kommen und so. Wieso haben wir keinen Kampf? Der lädt sich nimmer auf, gell? Ja, der ist nie aufgeladen gewesen. Stinkt auch schon wieder ganz gewaltig. Und die Jets schauen auch nicht, oder haben wir mit Jets, die umeinander fliegen? Ja, Jets haben wir schon. Hat den Kampfheli vielleicht irgendjemand irgendwo hingeflogen? Nö. Ich häng am Panzer dran, wird schon passen. Ja. Also eine Map für, wer trifft mich da? Alter, wie weit ist denn der Sniper weg? Spinnst du? Hey, Siegen. Das sind 300, 400 Meter. Da war ein kurzer Unter-der-Welt-Glitch, habt ihr ihn gesehen? Freilich schießt er mich vom Heli. Spinnst du tot, oder was? Kann man schon mit draufballern. Was tun wir mit den Sniper-Affen da vorne? Das gefällt mir gar nicht. Ich versuche ihn niederzuhalten aktuell. Also die Map ist für Infanterie-Fights ist die Map überhaupt nix. Totaler Scheißdreck. Prost, Chat, nächstes kaltes Bier ist am Start, wünsche frohes Wochenende. Herr Tipido, wünsche ich auch. Generell mal gut was zum Trinken. Zwei Tanks am Spawn bei denen, gell? Ja, ich renne jetzt halt auch komplett Open Field und frag mich die ganze Zeit, drücke X zweimal, wenn der Sprung ist, zum zu rutschen. Ah, interessant. Ja, ich lauf einfach Open Field. Der Bullet Drop auf beim Tank-Dings ist voll narrisch, ne? Da kommst du halt nimmer weit. Schimmelt der da oben am Dach, Alter. Er schimmelt am Dach. Ja, aber er trifft die fast, gell? Achtung. Wenn er höher steht. So. Ich hätt jetzt fast gesagt, ich push jetzt diese Bude da oben, aber nein, tu ich nicht. Aber vielleicht holt mich der Blue Shark. Blue Shark, du bist der beste Mann am Platz. Jawohl. Schwer zu sterben. Genau, einmal. Ja, ja. Also, scheißen, weil die da oben sind, ja, oder? Es ist halt wieder typisch Heli-Geschimmel, dass die es nicht in den Griff kriegen in dem Spiel. Weißt du, was mir grad so auffällt? Sag mal, spielen wir gegen Bots? Nein, nein. Wieso heißen denn die alle Bright Blue oder Ghost? Weil du einen Streamer-Mode hast. Ach so. Nee. Noch Vielleicht steht deswegen bei dir oben zu null, oder? Oder ist das Nein, nein, mittlerweile geht's schon wieder. Dort rechts. Häng ich hinten dran. Häng ich hinten dran. Ja. Deswegen nicht. Herrgott selig, ich hab nach einer Viertelstunde einmal wieder einen erschossen. Gratuliere mir selbst. Chat aber gemacht, okay. Wo is jetzt eigentlich? Die Map is so beschissen riesig, dass ich net weiß, wohin, wie, was, wo. Das is alles a bissel viel. Da, mach jetzt nimmer, ich fahr an die Front. Er fährt an die Front. Is da noch Platz? Nein, is gar net mehr. Dann kämpfen wir uns halt so vier, das hilft eh net. Geh, is halt so ein Müll auf dem Panzer. So nicht, meine beiden Freunde. Ich steig mal aus zum Richten. Oh, Flasch. Smoke. Machen wir einen Lonesome Rider, machen wir da. Ich bin so allein, ich kann da mal drei Mates brauchen, die da mitsprinten. Ich muss grad Heli abschießen, kann net. Er muss Heli abschießen. So, jetzt steh ich da auf der Wiesn ohne Panzer. Jetzt? Was hat mich jetzt wieder von hinten in den Arsch eingebuddelt? Scheiße. Ich kann jetzt da wirklich drei Mates brauchen und dann kann man B einnehmen. Ja, lass mich schnell sterben, dann komm ich. Ja, ich stirb auch. Ich glaub, dass ich davor stirb. Hallo Panzer, hier bin ich. Ja, wie, ich glaub, dass ich davor stirb. Ja, Flaschschutz. Anti-Tank einmal. Was ist jetzt passiert? Er ist noch gestorben. Also, bist du einfach weg. Ich reanimier dich! Zünd an, zaubert's lang, Kinder! Und ich bin hin. Ja. Jetzt bin ich aber zu gut, einer. Oh, leck, Alter, wo bin ich denn da gespawnt? Wieder in den Kopf geschossen und er stirbt nicht. Das nervt. Das nervt. Alter, was? Ja. Scheiße! Das nervt sogar ziemlich hart, muss ich ganz ehrlich sagen. Jetzt muss ich wieder ausschalten und sehe nicht, wie ich den Headshot mache. Ist das so nervig. Wo gehen wir hin? Ja, mit dir mit. Ins Verderben. Ins Verderben hinein. Der wütende Tank ist wütend. Oh, links auch. Ja, leck mich doch am Arsch. Kruzifix. Na, also Infanterie ist die Map ein totaler Witz. Also kompletter Dreck. Jetfliegen, ja, Jetfliegen kann man. Oh Gott. Oh nein, die Steuerung ist invertiert. Oh nein. Oh Gott. Oh nein. Wo, wie ist der Spawn, Alter? Wo? Oh Gott. Scheiß Sniper. Wo gehen wir? D oder was? Wenn mir auf dem Weg nicht wieder irgendwie 25. Okay, da sind einfach drei Leute mitten in die Container drin. Ja, das macht Sinn. Großer Spaß. Großer Spaß. LP Dragonfly? Ja, spielt sich gut. Kannst du sagen, was du willst. Spielt sich gut, aber es ist halt ziemlich viel Chaos. Es ist eigentlich für den Stream ist eigentlich nix. Da kann ich nicht anständig kommentieren, wie ich das normalerweise tue. Es ist halt wirklich einfach nur dummes Geballer. Das ist übrigens auch der Grund, warum es heute nicht Open End gibt. Es ist so, da fühle ich mich nicht gut. Macht natürlich Sinn, in den Toten reinzulaufen, der vor meiner Nase gerade gestorben ist. Kann man die gelben Leitern aufekraxeln? Welche gelben Leitern meinst du? Alle. Aber ich denke schon, ja. Ach so, ja, ja, weil ich kann's aufekraxeln. Der Capricorn schreibt, das ist absolut für den Stream. Mir gefällt's. Euch gefällt wirklich stupides, einfach draufballern Gameplay. Das ist interessant. Na gut. Ich kann mir eher noch vor. Da war einfach ein random Claymore irgendwo in irgendeinem scheiß Gebäude drin. Halt doch dein Maul! Was hat denn jetzt da wieder zerrissen? Freilich hockt da ein Sniper auf dem Dach. Hallo, grüß dich. Du wirst halt nur von den Fahrzeugen erschossen. Weiter geht's! Ja. Ich stirb nur durch Fahrzeuge fast. Triple Nades. Ja, das is wieder Gegnerpanzer. Sag mal, haben wir eigentlich auch mal Panzer oder nur Gegner? Nein, die schießen uns die Panzer im Spawn weg. Ah, das erklärt einiges. Ja. Weil die ja simpel waren. Haben wir eh gleich verloren. Haben wir eh gleich verloren. Haben wir eh gleich verloren. Ja, gleich vorbei. Da brauch ich gar nicht mehr spawnen. Och, Ticket wasten. Dann geht's schnell. Ah, wieder mal. Delta ist verloren. Bin ich. Oh. Einmal geht's schon. Ist schon mal interessant, aber dauerhaft ist nix. Ja, dauerhaft sowieso nicht. Ist auf keinen Fall. Was man mal machen kann, ist, wenn der Battle Royale Modus da ist, dann kann man sich's vielleicht einmal nochmal irgendwann anschauen. Aber ansonsten, es ist halt einfach dummes Geballer. Es ist einfach rumrennen und Zeig zerschießen. Das ist für Offstream, macht das sicher Spaß. Also mir macht's auch Spaß, so ist das nicht. Aber für den Stream ist das relativ, da ist das Chaos einfach zu groß. Jeder rennt irgendwo umeinander. In der ersten Woche ist das sowieso immer, du musst deine Settings finden und du musst dein Loadout erst einmal zusammenspielen. Bla bla bla. Das ist jetzt eine Woche lang nur rumgebimmelt und ausprobieren. Ja. Und in der zweiten Woche fangen wir eigentlich erst an zu spielen an. Ja, das wird COD nicht kaputt machen. Ja, aber COD wird dieses Jahr auch nichts reißen. Also wer sich dieses Jahr wieder COD kauft, dem gehört's nicht anders. Dem wünsch ich viel Spaß beim Scheißefressen. Also das ist wirklich unter aller Kanone. Was? Was hast du gesagt? Hab ich nicht, das war ja, der Kamm. Und spielt der Mike nicht das neue COD? Jo. Wo ist denn der? Mit Sicherheit, der Mike kennt meine Einstellung zu COD, zum COD-Multiplayer. Selbe Schlag Leit wie die FIFA-Leit. Hilft nicht. Oh. Das hilft nicht, ich muss sagen. Helikopter. Ich will Oh, Helikopter, Helikopter. Helikopter, Helikopter, ich geh aufs Quad. Da werden wir nicht reinkommen. Da, wir kommen rein, wir kommen rein! Steig ein! Ja, natürlich sitzt jetzt das andere Hurenkind drin. Toll. Ja, da warte jetzt, bis er wieder aufsteigt. Scheiße, der gibt ja eh Da stellen wir uns jetzt nicht hin. Boah, ich muss schnell. Mike, sitzt du auf dem Helikopter, sehe ich das richtig? Ich steh auf dem Heli, ja, ja. Ah, das schaut sehr interessant aus, was ist da. Na gut, dann geh ich mal so Leute schießen. Nimm den mit! Das war eigentlich die Idee gewesen, Mister Bordrobot, dass ich mich nochmal in den Helikopter einhock, auf so eine Helikopterrunde hätte ich jetzt schon noch Bock. Aber da vom Start weg reinkommen ist ein bisschen schwierig. Unsere Flugeinheiten können jederzeit angreifen. Da fliegt er. So, da schießen wir jetzt den Pilot aus. Oder auch nicht. Toll. SWAT Jets. Ja, aber Helis. Ja, Jets sind halt dermaßen OP gegen Heli. Gut, das darf so weit sein, glaube ich. Nein. So. Lasst sie wieder nicht nudeln da hinten. Wir haben einen Scharfschützen östlich von. Fix. Oh. Bravo wird angegriffen. Oh. Schmeckt. Wir müssen das markierte Einsatzziel verteidigen. Na, das wollte ich nicht, scheiße. Verdruckt! Na, da gehen wir sauber wieder hinten, weil die machen das mit Sicherheit nochmal. Da gibt es Brief und Siegel, dass das nochmal machen. Na, aber das. Na, aber das. Ja. Der Heli kommt in 20, wer gunnen will, muss sich anstellen. Dann muss ich mich schnell killen lassen. Ah, killt's mich! Kill mich halt! Dankeschön. So. Ja. Wo spawnt der Heli? Da hier vorn, glaub ich, gell? Gunner zu Ihren Diensten, Sir. Sind wir schon drin? So, jetzt schauen wir mal, ob das immer noch so komische Sachen macht. Ja, macht immer noch komische Sachen. Mir wären instant gelockt. Was is dann das in unserer eigenen Base? Die scheiß Jets sin das, die bloß drüber fliegen. Sag ich, wie's is. Sehen aber halt aa net. Achtung, Schnalz glei. Schnalzer! Ach so, mir haben bloß gepaintet. Der druckt net ab, der Idiot. Ach so, da hat irgendeiner so ein Gerät aufgestellt, oder? Das is natürlich mies. Da hab ich was, irgendwas hab ich da erfasst, aber das hat uns gehört. Da bleibt das jetzt die ganze Zeit, also das war voll für den. Geht irgendwann weg, das Painted. Es hat Cs. Oh mein Gott, ich werd. Hab ich da hinten irgendwo was, wo ich Raketen abfeuern kann? Das is ja voll behindert dann. Jet is grad drüber gesegelt. Scheiße. Dampfler, du kennst dich aus. Wo kann ich meine scheiß Raketen da auffüllen? Ganz normales Supply Pack, stehen bleiben. Ja, wo? Ja, die, wo die Medics droppen, Supply Packs. Gibt sogar stationäre, oder? Nein, ich glaub net. Nicht fürs normale Zeug. Das muss vom Medic kommen. Also vom Supplier. Ich versuch die Maus einigermaßen zum ruhig halten, damit's net so dermaßen. Das Kotzen kriegt. Warum haben mir da hinten Dauerziele erfasst? Das weiß auch wieder kein Mensch nicht. Oder der Feindheli ist da hinterm Berg irgendwo. So, scheiß Panzer nicht gesehen. Den triff ich so niemals. Sniper, Arschloch. Nee. Oh, da werd er gesniped. Ja, ich hasse das bitte so. Und nochmal. Kann net erfassen mit dem Scheißding. Ach so, der Reload dauert deutlich länger. Okay, okay, weil ich hab ja umgestellt auf andere Rockets. Einsatzziel Echo ist jetzt unter uns. Also, jetzt gibt's ordentlich was zum Bolzen auf C. Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Mike, du spielst Anti, oder? Nix verreckt von denen Wichser. Ja, ich tu die ganze Zeit schon nix anderes. Aber das ist halt Bullshit, Alter, weil ich muss mich jetzt ja jedes Mal killen lassen, weil ich nirgendwo die Raketen auffüllen kann. Ich kann ein Supplier spielen, dann kannst du bei mir aufladen. Weil jetzt hat sie außer Reichweite. Evercopter, Evercopter. Fliegst du wieder über C drüber? Ja, ich hab so ein Radarding auch dabei. Ja, finally, hab ich einen erwischt. In die Berg hocken sie auch drin wie die Arschlöcher. Die Moni. Ah, verdammt, die scheiß Raketen hätte man schon durchkriegen können. Warten schon. Charlie ist wieder neutral. Also die Reichweite von der Anti ist aber auch ein bisschen ein Witz, oder? 1000 Meter. Also. Nein, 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 nein. Wo man in die Stratosphäre fliegen kann und wieder zurück. Da stellt sich doch irgendjemand nur irgendwo in einen Berg ein und geht nur unserem Heli auf den Sack. Sag ich das richtig? Da ist ein Tank. Seh ich nicht, seh ich nicht, seh ich nicht. Ach, direkt vor uns, fuck. Ah, da hat doch jemand so ein Laser-Guidance-Ding aufgestellt. Max, merci dir, Schluss mit der Rumdonatelerei. Ich muss gunnen, weißt. Au, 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 ab nach Hause. Wir sollten da echt nicht sein, der Spot. Ab nach Hause! Da müssen wir nach Hause! Nach Hause, aua. Ach, das, glaub ich, ist das kleine Quad, das uns gehört, okay? Ja, repariert der jetzt einmal fertig da oder eh net, oder hallo? Hoppala! Kurz einmal aufgesetzt, hoppala. Kleiner Bums. Hilft eh net. Ja, mal langer da auf A is. Ich seh aber nix. Mei, wir sollten wieder was Ziel erfassen, wenn das jedes Mal im Boden reinschaut. Das ist so dumm. Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele gesichert. Wir müssen uns sammeln und zurückschlagen. Boah, leck! Das ist der Grimm wieder, oder? Gespannt. Uh, der Gegner Heli. Uns zermürbelt. Oh, unser seid zermürbelt. Uh, ich flieg ganz weit. Ich bin ganz weg, ganz weggeflogen. Jetzt ist die ausgestiegen. Ach, das gibt's ja net. Ich fürchte, den Heli müssen wir jetzt nochmal schnell abwarten. Das hilft net, Kinder, das hilft net. Es wird e Heli-Runden, haben wir gesagt. Aber die neue Rocket Pods, die gängen schon deutlich besser auf Infanterie. Panzer wär auch interessant. Dampfler, mach ich dir, ich mach mal deinen Panzer, Boy. Ich fahr mal mit dem Panzer mit. Ja, das ist das erste Mal der leichte Panzer, mit dem was. Oh. Wir werden sehen, schauen wir mal. Hallo? Hinterm Laster sitzt er. Oder er ist hin. Ah. Ja, rechts, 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 rechts. Oben, rechts oben. Da kommt unser Freund in Jura rein. Möchtest auch net, Captain? Achso, Entschuldigung, hab ich übersehen. Rechts, Sniper oben. Ah, den holen wir uns jetzt. Weißt du was? Sowas seh ich überhaupt net ein. Erstmal eine Bergfahrt. Von eigenem Spawn umeinander campen. Erst einmal eine Bergfahrt mit dem Panzer, da geht das auch schön locker. Ja, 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 lutsch schon Vierer. Da kannst du deine Panzerfaust gleich drin lassen, du kleiner Huren. Haben wir die gleich. Na gut, so seh ich natürlich nix. Haben schon. Kannst du wieder ins Gebiet reinfahren. Ich hoff, ich glaub, seine Spawnmarke hab ich auch jetzt mitgekriegt. Gut. Flash über uns. Oh, da wollt ich net hin. Ah, ja, 10. Kommen wir auf C um auf. Flash macht eine Jagd auf den Helikopter. Helikopter, Helikopter! Es ist lächerlich, lächerlich, dass ich drei Raketen brauche, um einen Heli abzuschießen. Das ist echt Schwachsinn. Da ist man sparen. Oh. Das ist echt Müll, Alter. Das ist echt richtig Müll. Ich seh gar nichts mehr. Ja, ich hab auch eine riesen Rauchwolken in der Fresse. Ich seh Helikopter. Aber wir verlieren A wieder. Kommen wir zu A, Henry. Warte. U-Turn. Good old U-Turn. Oh, ich hab Kaka gemacht. Ich hab's gesehen. So, ein Raketenmann, der ist umeinander geflogen. Ah, wir haben aufs Maul gekriegt. Warum? Ich weiß nicht. Ich seh nicht von wo, ich glaub vor uns einfach. Oh, es ist gleich gar. Alter, da haben jetzt da vier Leute mit dem Raketenwerfer auf uns geschossen. Lauft da eigentlich irgendjemand ohne umeinander? Der komplette Trupp. Kruzifix. Oh, der Flash kommt wieder, ein Gunner braucht, hab ich gehört. Peng, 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 peng. Ja. Oh. Die Gegner-Anti-Air steht bei uns in der Base. Na, Schmarrn, das war jetzt ein Typ. Ja, die stehen dann halt direkt bei uns vor der Haustür. Ja, ja, die haben A, die haben A. Ups. Hoppala. Oh. Ja, ich fahr jetzt mit dem Dampfler mit dem Schau, ob ich da schießen kann. Ich bleib herum und snipe. Achso, das ist schon zu meinem, möcht ich sagen. Wir halten jetzt mehr Einsatzziele. Macht weiter Druck. Oh. Irgendwo haben die nur auf A, hab ich das Gefühl. Ich hab bloß einen roten Punkt gesehen und hab hintergeschossen. Ja, mein Hauptgegner ist. Ah, ich hab ihn gehittet, aber nicht gekillt. Oh, ich steig ein. Oh. Über der MG, Mann! Bravo ist unter feindlicher Kontrolle. Bleiben wir da unterhalb von B stehen. Ja, I see, I see. Lass du dein Teammate da unten liegen. Der liegt da! Alter, das war das langsamste Aim, wo ich. Ich seh grad einen Scheißdreck. Splittergranate! Nein, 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 net. Du da mal. Oh, jetzt bin ich runnergefallen. Ich versteck mich. Ich versteck mich. So, da, Bavarian Dream. Kuss auf die Nuss, merci für 19 Monate. Ich versuch da grad Oh, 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 oh. Ha, ha, aua. Irgendwie was reißt da um mich rum. Ich geh da weg, das ist nix. Nehmen wir da mal Spawn Beacon her, damit nix passiert. Dann luren wir da nochmal. Das ist kein Spawn Beacon, ja, das ist ein Bewegungssensor, was du da jetzt gesetzt hast. Oh, Scheiße. Hätte ich mich lesen sollen. Wieso rennt niemand Vorschlag haben, dass da nicht spawnen kannst? Das Ding schaut genauso aus wie das Spawn Beacon, deswegen hab ich gedacht, das ist Spawn Beacon. Ja, ist ja wurscht. Mister Bavarian Dream, habe die Ehre, Bierquelle, ich bin auch wieder am Start, hab jetzt sauber lang keine Zeit gehabt, das ist absolut richtig. Man kennt's, Arbeit und privat, hoffe, es geht euch alle gut, geht gut. Mir hoffen, dir geht's gut. WB, so schaut's aus. Heit nur ein bissel stumpfes Geballer, das auch nimmer unendlich lang dauern wird. Oh mein Gott, ah, bitte helfen Sie mir. Hat das irgendjemand gesehen? Hat das jetzt bitte, bitte sagt mir irgendjemand, dass irgendjemand das jetzt in flüssigen 60 FPS gesehen hat, was ich grad gemacht hab. Clip, ne. Render, hochladen, ne. Das sind ja ab und zu halt einfach, da kommen die drei absoluten Pro-Gamer Millisekunden und dann ist wieder eine halbe Stunde lang das Wort zu 17 angesagt. Geschossen, Mann, wie? Im Vollflug schießt mir Tank runner. Ja, aber ordentlich in die Fresse hinein, du. Die sogenannte Flickfressen-Shot. Ah, stellen wir uns zu fünft aufs Haus da rauf, vielleicht sieht uns dann keiner. Und sehen uns nicht so viel. Da, ich bin über Granaten, hab ich noch. Na, wo bist du denn? Wo ist der hin? Hä? Ist das jetzt Luft aufgelöst oder wie? Da ist er! Irgendwas zwirbelt auf mich, aber ich weiß nicht was. Scheißblitz! Ah! Ah! Lauf! Wir brauchen Angriffsunterstützung am markierten Ziel. Wo denn jetzt? Unser Panzer, Gegnerpanzer, der ist unserer. Ich seh en Scheißdreck mit dem Ding. So, gehen wir mal von unten. Wo war das? Bomben, weiß ich nicht. Gehen wir mal von unten. Vorsichtig. Oh, der Chat steigt mir. Gefällt mir nicht. Gefällt mir gar nicht, ja. Ja. Millimeter zu weit rechts. Millimeter zu weit rechts. Heli. Mike, Heli über mir. Sehr schön. Heli, tschüss. So, das war anders. Okay, tschüss. Bye. Das schaut halt schon geil aus, wenn's den da oben zerreißt und die Rauchwolken und so weiter schauen wirklich stark aus. Excuse me, you requested air support? Yeah, yes, no. Sí, señor. Please give us air support. Da kommt er her, du. Oh mein Gott, Alter, Alter, das ist die Panzer jetzt. Das reißt alles da. Ich weiß nicht, wo die Gegner sind. Weg. Mike, ich mag da nicht sein. Das sind wie, oh Gott. Oh, auf A. Auf A ist er ganz ruhig. Wenn er unterhalb von F am Berg ist, halt. Das ist klein. Magst du nicht stehen? Hey, ein Gunner war jetzt dran. Wenn ich stirb, hock ich mich wieder rein, aber. Was ist denn da jetzt? Was ist denn da? Was ist denn da? hinten runnergefahren. Was war denn das jetzt? Alter, der Maul. Du bist ein wütender Teufel, das hab ich schon gesehen. Ja, aber so nicht, mein Freund. So. Oh, da kommt der Panzer Sam. Alter, ich steh hinter der Deckung. Lass mich in Ruhe. Ich seh keinen. Oh, leck, Alter, is da viel los. Ja, jetzt rutscht er, der Huhn. Wo is er hin? Is da Anti-Air oder was? Oder da muss doch Anti-Air rumstehen, direkt vor der Haustür. Feindlicher Angriff auf Echo bestätigt. Wo is jetzt der Gegner hin? Kräfte haben noch immer die Oberhand. Mein Gott, jetzt ist der Chat weg in 2 Millisekunden. Verteidigungsstellung an markiertem Einsatzziel benötigt. Fliegst du noch umeinander? Hast einen kleinen Platz frei? Nein, weil mir der Heli einfach in einer Millisekunde runterschießt. Der macht einmal Bzzzt und das war's. Also. Ja, der Gegner hat eh gleich verloren. Gleich. Dauert nur ein bissel. Ja, es dauert schon ein wenig, aber 4 Punkte oder nimmer. Alter, der hockt im Container zwar drin. Gehen wir da lang. Diese absoluten Luckshots außer Rotzen. Einsatzziel Echo ist in feindlichen Händen. Blutspanzer. Herr Basti, wie lang därmen heut? Ich denke, dass dies unsere letzte Runde ist für heut. Dann geh ich nämlich einmal. Was? Ich hab nix verstanden. Da macht's nicht, sondern brrr. Brrr. Ich glaub, meine Internetleitung ist ein bissel zu ausgelastet. Ich verstehe aber im Discord bloß die Hälfte. Wo ist denn jetzt mein Mauszeiger eigentlich? Na, der Flash übersteuert einfach nur gnadenlos. Ach ja. Ach ja, jetzt hat er das Mikro ins Maul geschoben. Oh, der will wohl gar nicht sein. Wie verlieren wir die? Piss dich da um. Komm, nochmal. Tim, schau nochmal. Ich hab den ganz genau gesehen später. Schaut nicht. Scheiße. Oh. Nein, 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 nein. Komm, du da. Komm, du da. Wo sind die Gegner? Ach du Scheiße. Was tun die? Okay. Jetzt sind fix. Bravo wird angegriffen. Oh, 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 oh! Da hat der Sniperschuss gepfiffen. Ja, ich seh nicht, wie ich glaube. Rücken zu Einsatzziel Echo vor. Ja, natürlich kommt dann das andere Hurenkind. Kruzifix! Feindkräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Ende. Ja, hast schon gerne. Leider Gottes. Ja, wieder okay, hilft nix, oder? Mission läuft wie geplant. Angriff auf das Splittergranate kommt! Ich hab keinen Kill mehr gemacht, glaub ich. Irgendwie die Runden. Ich glaub, ich hab noch keinen Kill gemacht. Ich schieß nur auf Jets und Helis. Was anderes tu ich die ganze Runde schon nicht. Hab ich eigentlich einmal irgendwie, ja gut, 11-5. Einsatzziel Bravo an. Aber ich renn auch bloß komplett Brain AFK irgendwo umeinander und da schieß irgendwo irgendwelche Leute. Völlig sinnbefreit eigentlich. Mit dem Zoom auf dem Dings, ja, das ist ein bissel buggy. Also das kann nicht so gehen, oder? Aber nicht bei Olli, oder? Aber es ist nicht so narrisch bei mir, jetzt sind ein paar Zentimeter. Weißt, was das sein kann? Hast du diese vertikale Prozentzahl von Fahrzeugen vielleicht hochdraht gekriegt? Na, ich hab überhaupt nix umeinander gedreht, was Fahrzeuge betrifft. Muss man in die Option reinschauen, bei die Mausoption beim Erweitert gibt's en Slider für Prozentzahl vertikal für Fahrzeuge. Vielleicht ist der bei dir einfach hoch. Muss ich noch einmal schauen, ja. Ich glaub, dass das Neustarten des Spiels wahrscheinlich das Problem löst. Ich hab nämlich auch so komische Zuckler auf der Karten, wenn ich irgendwas bahnen möcht. Das ist da auch ganz seltsam. Ja, die hab aber ich auch. So, Mike, du hast acht Kills. Ja, dann zählt er aber die Kills, wenn ich Fahrzeug abschieß. Ich hab, glaub ich, einen erschossen mit einer Waffe. Das war's. Splittergranate kommt! Oder ganz eine furchtbar knappe Kisten. Ja, der Devil Driver Mike, gibt's eigentlich Belohnungen, wenn man im Winning Team ist? Ja, du kriegst mehr. Kriegst mehr was? Das kann ich dann nach der Runde ja mal ein bissel herzeigen, was man so freispielen kann und so weiter und so fort. Das ist ja auch nicht ganz uninteressant. Du kriegst einen Gewinnerbonus im Gewinnerteam. Fertig, aus. Jetzt hab ich nicht repetiert, ich Vollidiot. Oh Gott! Attackiert das markierte Einsatzziel. Ich kann nicht viere gehen, weil ich da bloß aufs Maul krieg mit meiner Nudelwaffe. Ich mag einfach nur den hier. Ja, was? Oh, da kommt der Tanky Boy. Ich geh nach Hause. Der Heli hat genau 2 Sekunden gehalten. Ich muss hier weg. Tank hat nicht. Nein! Gott. Alter, dann halt er sich noch so schön stark. Okay. Nein, was war vor? Ja, Gott sei Dank. Wenigstens etwas, wenigstens etwas. Wenigstens nur ein paar Kills rausgekommen. Also, nach Gewinnen hat sich die Runde jetzt irgendwie nicht gefühlt. Ja, das war auch mal kurz knapp. Das find ich cool mit der Darstellung, mit der Linie da. Das ist ganz witzig. Sieht man, wer wie weit, wann, wie vorne ist und so. Siehst einen Kipppunkt, wo es bergab gegangen ist. This sounds good. Ja, meine Damen und Herren, was ich jetzt tue, ich hol mir jetzt mal was zum Essen und dann möcht ich eine rauchen und überhaupt und sowieso. Außerdem müssen wir im Stream, müssen wir uns auch noch ein bissel unterhalten, so ist das nicht. Ein bissel übers Spiel. Meine Damen und Herren, bitte pressen Sie achtfach F für den Flash, neunfach F für den Dampfler, 14-fach F für den Mike, der sich tapfer geschlagen hat, obwohl er eigentlich gar kein Battlefield-Spieler nicht ist. Und wie viel Fs das ich krieg, das ist mir scheißegal. Alle. Oh, jetzt muss ich. Alle. Ich muss da noch aus dem Spiel. Ihr könnt's, ich mute euch jetzt dann, ihr könnt's da dann noch weiterspielen. Ich geh jetzt da noch mal raus. Zurück, oder? Ja, ich geh jetzt auch erstmal ins Hauptmenü, weil Und 10.000-fach für den Server, da hat der Simato recht. Ja, dann, meine Damen und Herren, ihr könnt's ja noch herumbleiben, ich spiel nachher wahrscheinlich eh noch mehr Runden. Ich mute ich mal den Discord soweit. Sag ich merci fürs Mitspielen und schauen, was passiert, wenn wir noch ein bissel länger spielen. Sagt jetzt keiner mehr was, oder was? Ah, okay. Okay, pfiat euch, tschüss! Bye! Diese Kasperlköpf. So, wie Sie sehen, sehen Sie wieder mal nichts. So. Was halten wir jetzt da davon? Was halten wir jetzt da davon? Hintergrund, ich hab schon gesehen, das mit dem Hintergrund, ja, ist nicht schlimm. Ist nicht schlimm, da ist nichts, was ihr nicht sehen dürft. Was halten wir jetzt da davon? Es spielt sich genau wie die Beta. Wer die Beta gespielt hat, es spielt sich ganz genauso. Ich find's gut. Also um Gottes Willen, es ist genau, was wir eigentlich haben wollten. Es ist ein Battlefield. Bloß, weißt du, was richtig komisch ist? Ich fühl mich im Stream richtig unwohl. Richtig narrisch unwohl. Zeit vergeht so. Jetzt ist 10:30, Alter. Wann ist denn 10:30? Wann bist du besoffen? Wir haben vier Runden gespielt, glaub ich. Oder wie viel waren's? Fünf? Es macht unglaublich viel Spaß zum Spielen. Aber ich hab die ganze Zeit ein absolut krasses, unwohles Gefühl beim Stream. Da könnt's mir jetzt auch noch tausendmal sagen, es passt schon, es passt schon. Ich glaub schon, dass, natürlich gibt's Leute, denen taugt das und so weiter und so fort. Aber es ist nix für den Stream, Alter. Kampagne war wahrscheinlich zum Zuschauen schöner, da hast du wahrscheinlich recht. Das stimmt. Aber die Kampagne interessiert mich halt überhaupt nicht. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich weiß noch nicht einmal, ob ich Kampagne offstream spielen würde. Ich weiß nicht. Also ich find's gut, vor allem die größeren Maps. Ja, alles, also die großen Maps taugen mir. Gut, du wirst halt nur von die Fahrzeuge zerpimmelt. Das gehört aber so. Da brauchst du einen Vierer-Squad, der miteinander schmatzt, der miteinander sich ein Ziel nimmt und versucht, irgendwo hinzukommen, bestimmte Punkte einzunehmen, et cetera. Aber Leistungsdruck, na. Also der Leistungsdruck interessiert mich ja wirklich überhaupt nicht. Wenn wirklich irgendwelche Backseat-Seppen herinsitzen, dir fehlt, ja, schön, der Tipido hat Ahnung. Tipido mit Ahnung. Dir fehlt die Verbindung zum Chat und du fühlst dich eher alleine im Stream, wenn du mich fragst. Genau. Bei Battlefield, da kann ich nicht alle paar Sekunden in den Chat reinschauen, weil ich sonst nimmer mitkrieg, was überhaupt los ist. Ich mein, das sieht ja jeder, wie schnell das das Spiel ist. Das tu ich aber halt gern, dass ich mit dem Chat interagiere. Ich mein, für was machen mir das da? Weißt, wer das machen kann, dass er sich hersetzt und einfach Shooter spielt, ohne dass er mit dem Chat redet? Ein Shroud. Jemand, der wirklich extremst gut ist in dem Spiel. Der kann das machen, dann ist das okay. Aber meine Streams sind einfach mit Chat interagieren. Ja? Und Spiele, die eine Geschichte erzählen. Spiel wirkt sehr stressig. Is er. Also um Gottes Willen, is ja. Das wollt ich ja. Wir haben uns jetzt Battlefield angeschaut, ich glaub, das gelangt auch. Das Einzige, was mich noch interessiert, ich glaub, am 18. Oktober, also in 3 Wochen ungefähr, das mach ich nicht am 18. Oktober, was laber ich für einen Scheiß, der ist ja schon nächste Woche. Aber das ist, Alter, es ist einfach nächste Woche Mitte Oktober, halt doch dein Maul. Battlefield 6 Season 1 Start. Wann geht die los? Alle Infos zum Launch von Battlefield 6 diesen Sonntag, 12. Oktober, startet um 14 Uhr unsere große Bildfest-Livestream. Weiß grad jemand auswendig, wann Season 1 an den Start geht? Es soll nicht lang dauern auf alle Fälle. So noch 2, 3 Wochen und dann kommt der Battle Royale. Und das ist was durchaus, der Unterstrich fragt mich: Servus Birger, ohne mich zu spoilern, ist es gut oder nicht? Das ist gut. Cyberfox, danke für den Einblick, mir hat's gefallen, ab und an ist das okay. Sag ich auch gar nichts. Stumpfe Shooter ab und zu einmal, das wird nicht, wie soll ich sagen, vor allem sowas, ja. Weil da kann ich Call of Duty Deathmatch auch spielen. Das ist einmal eine Stunde lang ganz lustig, vielleicht mit der Community ganz lustig, aber sonst nicht. Was mich aber bei Battlefield 6 sehr wohl interessieren würde, es gibt diesen, ich kann mir nicht merken, wie der Phantom Mode, heißt der Phantom? Ich bin so behindert, ich nenne ihn immer Phantom, ich weiß nicht warum. Da kann man eigene Maps bauen, eigene Spielmodi bauen. Also die Community kann Inhalte machen für das Ding. Und das ist halt anders geil, wenn das richtig gut gemacht ist. Und anscheinend ist das Teil mittlerweile so mächtig, dass man das mit dem Godot Editor machen kann. Das heißt, du kannst theoretisch DayZ nachbauen, wenn du Vollgas narrisch bist. Da könnten bestimmte Spielmodi, die sich aber erst in die nächsten Tage entwickeln oder in die nächsten Wochen entwickeln, lustig sein für den Stream. Vor allem kann man das in der Community spielen. Ein allgemeiner Community-Zock wird lustig, ja, wo jeder mitspielen kann, das ist eh klar. Haben tut sowieso wahrscheinlich auch jeder Zweite da herin bald. Und ich schau mir COD an, weil SBMM raus ist. Danke, Battlefield. Was, was? Also sowas wie Roblox, ja, Sprengi. Ja, Ignerps. Mister Ignerps, sowas wie Roblox. Aber im Prinzip ja. Und der Battle Royale kann was sein. Das ist halt einfach spannender. Ja, da ist auch viel mehr Kommunikation untereinander. Da ist nicht komplettes Chaos überall, sondern du rennst halt ein bisschen in Warzone, also du rennst ein bisschen umeinander, hast einen Encounter, überlebst ihn oder halt nicht. Und das ist halt dann wahrscheinlich auch spannend und da hab ich ein ganz anderes Gefühl. Ganz anderes Gefühl einfach. Die Ignerps schreibt, ja, wenn 8000 Leute im Chat sitzen und alles nur noch durchrauscht, brauchst du nicht mehr in den Chat schauen. Das ist auch wieder richtig, ja. Warzone-Streams waren ja schon einige. Von mir? Nein. Ich glaub, ich weiß zwei. Fand Battlefield immer besser, einfach alles zusammenhauen. Ich find, da ist generell, das hätt auch in meinem Video eigentlich erwähnt gehört, es ist generell eigentlich schwierig, Call of Duty und Battlefield miteinander zu vergleichen. Kannst eigentlich nicht. Weil COD eigentlich ein reiner Infanterie-Shooter ist. Mit kleinen Maps. Natürlich gibt's da auch diese Modi mit Fahrzeugen und so weiter, aber sagen wir uns ehrlich, die haben in Call of Duty einfach nur beschissen. Da glaub ich, ist es so, da wollt Call of Duty Battlefield nachmachen, hat versagt, und bei Battlefield wollt jahrelang Call of Duty nachmachen vom Gunplay und so weiter und hat da versagt, hat sein eigenes Gunplay entwickelt, genauso wie sich Call of Duty in seine eigene Richtung entwickelt hat. Call of Duty hat schon noch seine Daseinsberechtigung, aber ganz ehrlich, mit diesen ganzen Idiotenskins und mit diesen Idioten, schaut alles beschissen aus. Das ist kein Call of Duty mehr. Deswegen interessiert's mich auch überhaupt nicht. Tippi, da schreibt, ja, das kann man nicht vergleichen. COD ist mehr auf Speed und Reaktion, Battlefield will mehr auf Taktik gehen. Richtig, aber in die Close Combat Fights, da schadt's schon auch nicht, wenn du in Battlefield schnell bist. So ist es nicht. Es ist ja pervers, wenn's COD Multiplayer mit Zombie vergleichst, wenn's von Black Ops 7 redst. Ich weiß grad nicht, was meinst du, in Zombie-Mode oder? Season 1 ab 28.10. Sapse, Dankeschön fürs Aussuchen. 28.10., das ist in 2 Wochen. Und dann mal schauen, ganz furchtbar wichtig für Battlefield wird auch, spielen das Spiel in einem Monat immer noch eine halbe Million Leute auf Steam. Oder eine Dreiviertel Million. Wie viel haben wir jetzt grad? Warte mal. SteamDB. Babidi bubidi. Schauen wir da mal rein. Ist das nicht aktueller? Das war nämlich All-Time Peak 4 hours ago. 680.000 Leute spielen gerade im Moment. Und 750.000, 747.000 war der Peak vor 4 Stunden. Ich hätt mit mehr gerechnet. Ich hätt eigentlich mit einer Million plus gerechnet, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber mal noch das komplette Wochenende morgen, bis die Leute keine Probleme mehr haben, abwarten. Mal schauen. War da viel Taktik, war schon sehr stressig. Devil Driver Mikey, das ist richtig, weil wir haben nicht richtig viel miteinander geschmatzt. Ich hab das Gefühl, auf der Map rennt jeder komplett planlos umeinander und rennt irgendwo hin und versucht, Leute zu erschießen. Warum ist das so? Weil am Anfang, das kann ich euch ja mal nochmal schnell zeigen. Am Anfang tust du nicht viel, schauen wir uns einmal das da an. Na, da hast du deine vier Klassen. Gehen wir mal in die Versorgung hinein. Es kann sowieso jede Klasse jede Waffen benutzen. Und wenn du mal anschaust, wie viele Waffen das da gibt, das sind meine Favoriten. Dann bei den Sturmgewehre gibt's acht. Muss ich ein bisschen auf die Seiten gehen. Karabiner gibt's sieben. MPs gibt's acht. LMGs gibt's acht. Es gibt acht LMGs? Vier DMRs, drei Scharfschützengewehre und drei Schrotflinten. Und ich glaube, es gibt drei Pistolen oder so. Und bei jeder kannst du, das ist jetzt zwar bei weitem nicht so komplex wie in Tarkov oder in Arena, das muss es hier auch gar nicht sein. Battlefield will das ja auch gar nicht, das ist vollkommen in Ordnung. Trotzdem kannst du da für deine Waffen Level freischalten, genau wie in Call of Duty, und da bist du erstmal beschäftigt, ja, bis du einikommst, bis du deine Waffen so zusammengebaut hast, bis du dich dran gewohnt hast und so weiter und so weiter und so weiter. Und das tut jetzt erstmal jeder. Jetzt wird erstmal eingeblödelt. Und dann entwickelt sich schon schön langsam eine Playerbase, die halt spielt, wie man Battlefield spielt. Das war schon immer so, also glaub ich zumindest. Ich weiß nicht, ob's heute noch so ist, aber wenn's die ganze Call of Duty-Idioten auf einmal schwappt, dann dauert's wieder 2 Jahre, bis man spielt, wie man soll. Aber gut. Kali schreibt, sind im Steam auch die, das ist aber wichtig, Stream und Steam, schmaler Grat. Sind im Steam auch die Konsolenspieler mit reingerechnet oder nur die über Steam spielen? Das ist eine gute Frage. Ich glaub nicht, dass auf einer, ich hab schon so lang keine Konsole mehr gehabt, ich glaub nicht, dass es auf der Konsole Steam gibt. Ich glaub, das sind reine PC-Spieler. Herr Asalagon! Zurück von der Arbeit, wie ist das Spiel? Daumen nach oben, war der beste Launch, den sie jemals hingelegt haben, wenn du mich fragst. Größter Pluspunkt, es wackelt keine Nicki Minaj mit dem Arsch und du wirst vom Roger aus American Dad nicht 360 noscoped. Genau wie ich es im Video gesagt habe, Herr Dampfler. Exakt so ist es. Die Spieleranzahl ist aber nur auf Steam gerechnet, oder? Ja, ja, ist nur Steam. Aber es ist trotzdem ein guter Richtwert. Was auch immer ein guter Richtwert ist, schauen wir mal, wie viele Zuschauer hat's auf Twitch. Wobei, wie gesagt, gut, es gibt genügend, die sich wirklich reines Shooter-Gameplay gern anschauen. Ich bin auf Steam nimmer eingeloggt, Alter. Ich logge mich jetzt auch nimmer ein, Alter. Auf Twitch, sag ich. Weiß nicht, vielleicht kommt da mal schnell jemand rein. Staudi! Alles besser wie der Zirkus in dem Cash of Dummbrot. Oder wie man COD mittlerweile nennt. Herr Staudi, da hast du absolut recht, da stimme ich dir zu. Wir werden dieses Jahr auch das erste Mal den, eigentlich, soll man den Call of Duty Singleplayer spielen? Antesten im Game Pass? Aus dem Grund, um sich lustig zu machen drüber. Weiß ich nicht. Das entscheidet der Zukunftsbirger. Wann kommt das? Das kommt irgendwann am 14. November, kann das sein? Ich weiß nicht, sticken tut's mich überhaupt nicht das Jahr. Null. Normal hat eigentlich der Call of Duty Singleplayer hat eigentlich schon immer Spaß gemacht. Ja, aber der Simato schreibt was Interessantes. Ja, bitte einfach, damit ihr's seht's. Haben die überhaupt eine Kampagne dieses Jahr? Die haben immer eine Kampagne, aber die wird gefühlt seit dem Reboot von Modern Warfare wird's immer schlechter. Irgendein Teil war ja mit Zombies, oder? Ist nicht mittlerweile in jedem Black Ops ein Zombie drin? Zum Mitreden muss man's testen. Eigentlich hast du recht bei Mo. Eigentlich hast du recht. Schauen wir mal. Schauen wir mal, wenn's raus ist, dann sehen wir. Oh, 440.000 Zuschauer bei Twitch. Hätte ich mir auch mehr erwartet, muss ich sagen. Der Hype um Battlefield 6 war schon narrisch. Zu Recht übrigens auch. Ja, sie haben abgeliefert. Sie haben uns das Spiel gegeben, das wir haben wollten. Und ich bin gespannt, ob irgendjemand was findet, um sich groß zu beschweren. Da bin ich gespannt. Da bin ich gespannt. Der Benedikt schreibt: Dere Birger, hoff, dir geht's gut und dir ist beim Helifliegen nicht schlecht worden. Na, mir wieder nicht schlecht, du. Liebe deine Streams und deine Videos, mach weiter so, bist echt geil. Benedikt, das ist zu viel des Lobs, danke dir. Black Ops 7 am 13. November, hab ich mich bloß um einen Tag verschätzt. Sapse, was ist mit dir eigentlich los? Bist du ein wandelndes Spielelexikon? Was ist da los? EA macht was richtig, die Zeitlinie ist echt crazy, das stimmt. Das ist eine seltsame Arc, wo wir grad drin sitzen. So, Freunde der Sonne, jetzt ist 10:45. Verzeihung an die, die sich vielleicht noch mehr Stund Gameplay gewünscht hätten, aber ich muss jetzt, ich hab den ganzen Tag noch nichts gegessen. Ich muss jetzt was essen, dann muss ich eine rauchen und dann schieß ich noch sicherlich auch noch ein bisschen umeinander. Aber ich denke, um einen Eindruck zu gewinnen, um das Ding kurz anzutesten, hat's gelangt, sag ich, wie's ist. Fahrzeug, es fühlt sich alles so wie in der Beta. Aus, Ende, Amen. Und damit ich anständig was über die neuen Maps oder über die generell großen Maps und so weiter sagen muss, da brauch ich viel mehr Playtime, viel mehr. Da muss ich mal mindestens auf jeder Map einmal 3, 4, 5, 6 Stunden verbringen, bis ich da einigermaßen was dazu sagen kann. Und da gibt's andere YouTuber, die haben die Playtime morgen auf die Nacht beieinander und machen gleichzeitig noch mit der linken Hand spielen sie, mit der rechten schreiben sie das Skript zum Video dazu und so weiter. Da gibt's dann viel genügend Videos, um das zu bewerten. Vielleicht mach ich auch wieder eins 4 Wochen danach, weil es offensichtlich ja wurscht ist, wann das rauskommt. Aber gut. Meine Damen und Herren, ich bedanke mich fürs Zugucken. Smashen Sie den Like-Button. Wir sehen uns nächste Woche, ist wieder reiner Horror. Montag, Luto, fertig spielen. Mittwoch, da haben wir schon drüber geredet, was wir spielen. Ich hab's auch schon. Fuck, wie hat's geheißen? Irgendwas mit, da wo der Zug vorbeifährt mit der Cabin, irgendwas mit Cabin. Irgendwas mit Cabin. Und am Freitag spielen wir Until Dawn weiter. Da müssen wir auch Meta machen, damit wir übernächsten Freitag fertig werden, damit wir an Halloween ein neues Horrorspiel spielen können. Glaubst du das eh nicht? Sind 2 Wochen im Horror-Oktober schon wieder vorbei. Kriegst eh am Vogel. Aber wir haben noch einige, wir haben noch mindestens vier Indie-Games vor uns, wenn nicht fünf. Je nachdem, wann wir mit Luto fertig werden. Also ich denke am Montag. Und dann wird Montag und Mittwoch mit Indie-Games gefüllt. Und eventuell Cabin Factory heißt's, ja. Kevin Factory. Until Niveau wohl eher. Das ist am Freitag ganz nett zum Zurücklehnen und wir schauen uns miteinander einen trashigen Teenie-Slasher an. Der nicht so gruselig ist wie alles andere. Wobei, ich mag's nicht verschreien, der kann auch ein paar finstere Stellen haben, so ist es nicht. Und ich glaub, das ist ein ganz, ganz nettes, durchwachsenes Programm. Vielen Dank fürs Zuschauen. Danke an die neuen Mitgliedschaften. Kuss auf die Nuss. Welcome to the Squad. Danke fürs Resubben. Danke für die Donations. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Und ich wünsche euch nun ein schönes Wochenende. Viel Spaß beim Zocken. Möge der Headshot mit euch sein, an alle, die es auch nebenbei spielen. Und wir sehen uns am Montag um 20 Uhr. Wer noch nicht im Discord ist, ab ins Discord. Link ist da unten in der Beschreibung drin. Kommt jeden Sonntag eine Ankündigung, was im Stream kommt. Und auch wenn's einen Freitagsstream gibt, Freitagsstream ist nicht jeden Freitag, jetzt im Oktober ja, ist eine Ausnahme. Ab November ist dann wieder, ich sag einmal, maximal alle 2 Wochen, vielleicht auch mal alle 3 Wochen. Mal gucken. Aber ich streng mich an, dass ich hab am Wochenende auch noch ein Leben, so ist das nicht. So, und jetzt halt schleichen Sie sich davon. Triple F für die Moderatoren, Quadruple F für die anderen beim Mitspielen. Es war mir ein Fest. Ich wünsche Ihnen was. Hauen Sie sich hinein. H, B! Muss gelangen. Schleichen Sie sich davon. Good luck, HF. Okay, tschüss! Haha, Sprengi. Nein, ich Knirps. Entschuldigung, spät Foto gemacht. Ciao!